Mir sehen mer natürlich keinen Chat. Was war das jetzt wieder? Was war denn das jetzt wieder? Kann mir das irgendjemand erklären, was das wieder war? Ich krieg einen kompletten Rappel, Alter. Kompletten Vogel krieg ich. So, gedulden wir uns kurz. Herzlichen Glückwunsch, Internetleitung. Ich weiß nicht, ob's OBS war oder die Internetleitung, ist einfach beides abgekackt. Keine Ahnung, was das jetzt war. Seit über einer Woche läuft's wieder absolut reibungslos und kein einziger Internetabbruch. Ich hab jeden Tag, jeden Tag hab ich geschaut. Nein, Schluss, hau ab. Wobei es ein guter Witz ist. Timmy Boy, merci dir. So, Schluss. Mit dem sofort weiter. Herzlichen Glückwunsch. 1400 Leit drin, Internet kackt ab und jetzt haben 1000 Leit fort. Herzlichen Glückwunsch, das haben wir gut gemacht. Dankeschön. Keine Ahnung, was für eine behinderte Drecksscheiße. Wie es mir auf den Sack geht, dieser Scheißmüll. Kruzifix nochmal. So, gedulden wir uns kurz. Hast du schlecht über das Spiel geredet? Ich red nur schlecht über Spiele. So, das jetzt übrigens auch noch abgekackt ist. Alter, ich wirf euch ins Eck hinten! Ja, haben wir Zeit. Müssen sich erst wieder die Leute mal herfinden. The title did not appear quite properly the last time ran. Blablabla. Nein, mach ich nicht. Ja, ohne Scheiß. Das war die 80er Wasserwaage, ja, ich glaube. Die ist auf den Router draufgefallen. Schluss mit der Rumdonaterei jetzt. Schleicht euch. Maxi, ich hoffe, das war das letzte Mal für heute. Das hoffe ich auch. Ungelogen. Ich war am Freitag vor einer Woche, haben wir massive Probleme gehabt, dass wir abbrechen haben müssen. Montag nochmal. Warum können die Scheiß-Intros eigentlich alle nicht überspringen? Ich will sie nicht sehen! Los! Und wenn ich die Kacke jetzt nochmal von Anfang an mit anschauen muss, dann scheiß ich sowieso her! Terror Blaze, Kuss auf die Nuss, Stefan, merci, Waldrudin, Maxi, merci, zu viel. Fortfahren. Ja, wenigstens Epsischer, ja? Was ist denn jetzt wieder? Hallo. So. Mit dem einfach so, als wäre nichts gewesen. Schnipp, schnapp, Internet kaputt, was weiß ich, bla, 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 hoppala. 70 Euro! So. In das Loch da vorne müssen wir jetzt, geheißen. Vorsichtig, da passiert nichts, hat's geheißen. Ich mach einen Vollsprint. Ich mach den Vollsprint. Kommst du mit? Ja, okay. Hast nicht so viel Zugang gehabt da hinten. Sie haben nichts gesehen. Aber die 300 Leute, die halt wieder, die fast 400 Leute, die weg sind, die sind ein bisschen bitter. Kruzifix nochmal. Bin ich der Einzige, der alles doppelt hört? Vorsichtig. Weiß ich nicht. Wie war das mit einer kurzen Zündschnur? So. PC zu warm? Glaube ich nicht. Señor! Kann man das nicht überspringen? Nein, haben wir schon gesehen. Haben wir noch nicht gesehen. Ist ganz neu alles. Sound gut? Ja, moin, die Zuckung hat der bei mir auch gehabt. Es ist schön, dass das jedem auffällt. Itzi Bitzi Spider, Zitat Räuber Kneißl, fängt die Woche schon gut an. Ja, klar, schon wieder. Gusel mich, merci dir. Das hab ich vor 2 Jahren. Spreng ich vor 20 Jahren? Das glaube ich nicht. Ich glaube, ich muss ein Dreier fahren, wenn ich mich nicht täusche, oder? Der Moment, wenn du es feststellst, Moment, vor 20 Jahren war 2005. Hä? Angeschaut hab ich's aber 1992. Ich weiß nicht, weiß nicht, Diggi. Halt. Überleg mir, der Film ist 45. Geh nicht durch das Licht. Geh nicht ins Licht. So, haben wir jetzt wieder da, wo wir waren? Irgendwas hab ich drücken müssen. Indy hat Angst vor Schlangen, nicht vor Spinnen. Riese Mike, richtig. W, Licht berühren. Forrester. Ich dachte, er war sehr gut. Was? Ja. Ich bin sehr gut. Nur eben nicht gut genug. Was ist denn das für ein lustiges Sackerl da? Hä? Was ist das für ein lustiges Sackerl? Das wird sich wohl zeigen. Nein, nicht, das wollte ich nehmen. Ja, nimm ich. So. Ja. Ja, Steuerung links zum Hocken. Ach, oh. Alter, das war schon wieder fast der Topf gewesen. Ja, aber jetzt, den hätte ich jetzt einfach vergessen können, das Lied. Kruzifix nochmal, Birger, schalt 4 Sekunden dein depperts Hirn ein, das ist ja Wahnsinn. Wenn ich jetzt nicht da gestanden wär, wär ich verreckt. Skitsch. Das soll hier an. Oh, nein, ich hab meine Fackel runtergekickt. Da, schau hin, so tief ist es nicht. Bringst du höchstens Haxen. Das hätt ma schöner mache kenne. Also, hier mach ich gleich e Cutscene. Das is wirklich eins zu eins der Film, ja. Halt dann am Hosensack fest. Is das das Gackerl-Sackerl? Das kann gut sein. Und scheiß dich nicht einfach willkürlich in irgendeinen Tempel hinein. So. Seine Gesicht. Was war denn mit ihm da hinten jetzt? Ist das im Film auch so, dass er da so vorbei ist? Nein, ich glaube nicht. Los, schnell! Hier kann nichts mehr passieren. Nein, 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 nein. Das ist keine gute Idee. Das ist, was mir Angst macht. Volltreffer. Hä? Mit dem. Mit dem Boinkerl drauf muss ma drücken. Was passiert, wenn ich den falschen drück? Ich mag's nicht wissen. Da sterben wir. Aber ich tät gern die Todesanimation sehen. Aber das ist wieder doof. Ich hab da ein ganz mieses Gefühl. Und was der Sprengi schreibt, das hab ich mir auch im Film als Kind schon denkt. Bruder! Da roll ich durch, ohne dass ich so en Platten erwisch. Das werdst du mit denen schön kriegen. Stoshi, es gibt keine Votes mehr. Ein Topf für die Wissenschaft. Ich glaub, ich mag einen Topf für die Wissenschaft. Das sieht nicht gut aus. Ich mag wissen, was passiert. Topf für die Wissenschaft! Jetzt so blaue Geheimratsecken am Monitorrand. Was passiert, wenn ich nochmal druck? Das. Langweilig! Das. Au! Doch nicht so langweilig. Schluss. War's das? Au! Vorsicht! So. Okay. Okay. Doch nicht so langweilig. Zählt schon. Topf zählt. Topf, it is what it is. Müssen wir jetzt die ganze Scheiße dann nochmal machen? Das ist enttäuschend. Da hätt ma jetzt schon e Cutscene daleihen können, wie er von die Spieße aufgespießt wird. Cybergamer, mir ist das zu viel. Zurückziehen, Merch kaufen. Los. Armin! Schon wieder mit den argentinischen Pesos. Merci dir. Merci an den Rest, Kuss auf die Nuss. Ach, da geht's nochmal weiter mit den Dingen. Aber ich will nicht aufpassen, ich mein, wir haben ja schon da. So, haben wir's jetzt? Wo ist da nochmal so eine Scheiße am Boden? So. Tab! Wie geil, Fackel einfach. Intrinsic. So, Sandsack. Wieso bin ich jetzt wieder in der Hocke eigentlich? Ich weiß nicht. Okay. Ganz furchtbar berühmte Szene. A, Gewicht anpassen. Es ist schon witzig. Da musst du doch Zeit lassen, Mann. So eine wichtige Szene. Und dann. Lauf! Ich lauf, ich glaub links. Peitsche her! Peitsche! Die Figur! Ja, das ist die, wir wissen schon. Und werfen. Die Peitsche! Adios, Señor. Du Wichser! So, ich glaub, wir haben dann. Ja! Frame Drop Hausen. Jetzt geht die Wurzel dann raus. Warum haben wir jetzt da so krasse Frame Drops in der Szene? Das ruckelt so komisch. In die Rolle und Hut noch neu ziehen. Jawohl, so ist recht. So. Da hat er net dran denkt. Adiós, estúpido. Sagt er das im Film aa? Das weiß ich nimmer. Oh Gott, dei Mamm kimmt! Brody? Marrakesch. Er kann das in Marrakesch verkaufen. Nicht der Mann, den ich hasse in den 10 Jahren. Wer ist denn Wer zum Teufel warst du? Das ist Marion jetzt. Verdammt, lass mich hier unten nicht allein zurück! Ich hab ein Achievement gekriegt, das goldene Idol. Ja, is ein nettes Intro. Muss man so stehen lassen. Is ein nettes Intro und gehört sich eigentlich fast. Marcus. Oh, wo ist der Ausgang? Marcus! Es ist wie ein Labyrinth. Ja, Labyrinth. Indiana Jones und die große Kugel. Weichling. Nix. Was zum Teufel? Du, der Mann hat uns einer gekriegt. Naja. Also das jetzt schlecht in das Intro, weil du jetzt noch e Viertelstunde den ersten Teil nochspielst, is, glaub ich, ein wenig Überall Dreck. Is, glaub ich, ein bissel Blödsinn. Diese Ferkel. Da wird jemand mächtig Ärger kriegen. So spielt sich's jetzt butterweich, muss ich sagen, aber mit dem Raytracing-Scheiß, da geht wieder gar nix. Also das irgendwie umeinander wedeln, nein, wo sind wir überhaupt? Wir haben im College sind wir. Wir sind ja College-Professor. So. Ganz schön große Füße. Lauter Scrooge. Was ist da los? Wo muss ich denn überhaupt hin? Weiß ich nicht, ich mach einen Vollsprint. Ich mach den Vollsprint. Bestimmt ein Landstreicher. Ganzen Assets und so schauen schon gut aus. Da kannst du nix sagen. Kannst du nix sagen, da haben wir was. Was ist das? Umgebungskarte. Helft mir, eine Orientierungskarte des Geländes des Marshall College. Einsammeln. Karte freigeschaltet. Die Karte führt dich zu deinem nächsten Ziel. Schließen? Warum schließen auf J? Das ist schon wieder genauso intuitiv wie der Landi. Wo kann ich Karten anschauen? Auf J? Tatsächlich. Ach, und dann zeigt's mir in-game, wo ich hin muss. Ja, ich seh schon. Aber glaub ich, steht der Böser draußen. Was tut der? Was ist denn das Verrücktes? Was ist das? Osteology. Steht da das richtige Chile? Tinamus vulvus. Ich hab keine Ahnung, was das ist. Was haben wir da? Lontra felina. Keine Ahnung, was das ist. Ah, es ist der Bösewicht. Sie haben doch nicht wirklich einen Farbigen als Bösewicht genommen. Cecily Singh. Okay, Kumpel. Du kannst hier nicht schlafen. Schauspieler kennt man auch. Weiß jetzt nicht, wie er heißt, aber man kennt sein Gesicht. Wer zur Hölle sind Sie? Der ist, Alter, ja. Was ist, der ist einfach was? Ich habe das Gefühl, es werden nicht richtig. Au! Guck dir die Prügelei! Gut. Du hast es so gewollt. Dü, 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 dü. Hey, Freundchen! Jetzt reicht's aber! Kann ich da. Au! Lass mich los! Links, rechts, links, rechts! Wo hab ich da eigentlich irgendeine Chance gegen den? Mehr hast du nicht drauf. Homunculus numquam tacet. Jones und der große Kreis. Indiana? Aber jetzt, was werd dann da drin gewesen sein? Ich hab mich schon gewundert. Was ist passiert? Wo ist er hin? Wer? Der Riese. Was denn für ein Riese? Jemand ist ins Museum eingebrochen. Er war groß. Er hat etwas gestohlen. Ja, genau, Riechsalz. Hast du sein Gesicht gesehen? Dieses Wort hab ich gesucht. Ammoniak. Narben. Dunkle Haut. Sprach eine Art Latein. Latein? Das ist mal was ganz Neues. Los, Marcus. Wir müssen rausfinden, was er gestohlen hat. Ja, richtig. Dieser Schaukasten wurde durchwühlt. Fehlt irgendwas? Wo sind die das Wissen? Muss ich das Zeig zusammen? Eindeutig altägyptisch. Ein Bildnis von Bastet. Wir sollten nach den Exponaten aus diesem Kasten Ausschau halten. Das ist aber nicht ägyptisch da. Kenn ich mich nicht aus. Kenn ich mich nicht aus. Was ist das da? Terrakotta. Terrakotta. Sicher babylonisch, aus dem Irak. Ey, Bruder, was weiß denn ich, wie die irakische scheiß Fahne ausschaut? Das legen wir einfach da hin. Das passt nicht. Nein, das passt nicht, sagt er. Den musst du da hin. Nein, ich glaube, das ist für etwas anderes. Ja, ist auch für, das war klar, war klar. Da gehörte das Relief also hin. Ah, ja, freilich, ist ja klar. Ist das, weiß ich nicht, ist die Iraker Flagge von damals, was weiß ich denn. Eine Totenmaske, Brody. Totenmaske? Ist das Massivgold? Bruder, was weiß ich? Geht das da hin? Nein, wir sollten etwas anderes probieren. Aber was? Die Totenmaske hierhin. Aha, aha. Wunderbar. Hab ich gewusst. Und dann Sieh mal. Ugaritische Buchstaben. Ugarit, das muss aus Ras Shamra. Geht das dann nicht da hin? Was weiß ich, wie die syrische Fahne ausschaut. Da die beide gleich sind, ist mir wurscht. Ah, das ist fürs alte Ägypten. Das Ding ist nicht ägyptisch. Warte mal, dann gehört aber das Ägypten-Ding. Nein. Ich glaub nicht, dass das eine Weihgabe war. So? Ich auch nicht. Die Bastet-Statue kommt in die ägyptische. So? Haha! Schön, absolutes Pro-Gaming, Boys. Jetzt lernt man auch noch was mit dem Birger. Indiana. Also, alles wieder am Platz? Aber eins fehlt. Nicht ganz. Was fehlt denn? SW 003. Was war das noch? Siwa-Expedition. Er hat die Katzenmumie, Marcus. Aber warum? Das Exponat. Rätsel gelöst. Drücke J, um die Karte und das nächste Ziel zu betrachten. Vielleicht hat der Typ eine Spur hinterlassen. Ja. Nächstes Ziel wo? Ach, ich säg mir da drauf. Suchen wir weiter. Okay, das ist cool gemacht. Da kannst du sagen, was du willst, das ist cool gemacht. Dass die allerdings wackelt beim Gehen, ist nicht so cool gemacht. Wo muss ich hin? Die Anleitung enthält Instruktionen für das Spiel. Drücke Escape für das Pausenmenü und wähle dann Spielanleitung. Vollidiot, früher hat's die mitgegeben. Früher war die in der Spielebox drin. Da muss ich Escape drücken. Ich mach einmal einen Vollsprint. Da. Jetzt allein Katze suchen. Katze suchen, Katze streicheln. Aber offensichtlich ist er der da einfach. Wieso ist denn die Map eigentlich auf J? Sag einmal, was hat er sich da wieder gedacht dabei? Freilich heben wir den Schrank allein auf. Das kaputte Fenster. Vielleicht ist er dadurch auch wieder. Marcus? Hilf mir mal. Ich kann sagen. Komm, Indiana. Komm, Indiana. Ah, der Wechsel, beim Wechsel zwischen Ingame und Ingame-Zwischensequenz sind dann auf einmal sehr eine komischen Ruckler drin. Wär ich verloren. Weiß nicht, ob ihr das auch seht. Oh, ist schon gut. Bin da. Ah, den hat er zufällig da verloren, wie er rausgesprungen ist. Ein geheimnisvoller. Ein Anhänger, hm? Ein Der muss hängen geblieben sein, als er entwischt ist. Ein geheimnisvoller Anhänger. Der Riese, der in Marshalls College eingebrochen war, muss ihn zurückgelassen haben. Da ist der Hausmeister draußen, schön. Lass uns in dein Büro gehen und dort weiterreden. Ab ins Büro. Gute Idee. Jemand hat keine Mühen gescheut, um eine Katzenmumie zu stehlen. Es war ein schönes Stück. Mister Jefferson? Hast es in Siwa gefunden, oder? Ja, da, vor 6 Wochen. Da haben wir Irgendwas war faul an dieser Ausgrabung. Abraham Lincoln, steht sogar, kann man sogar lesen, wenn's draufsteht. Na, da is sich Mühe geben worden. Das muss ma sagen. Das College schaut wirklich tipptopp aus. Wie schaut mei Büro aus? Ey, das is mei, ja, hab ich leider vergessen. Bist du, ich wollt grad sagen, bist du der Riese? Oh Gott. Oh Gott. Sieht doch katholisch aus, oder? Ich glaube, das ist das Siegel des Vatikanischen Geheimarchivs. Es geht um mehr als eine Katzenmumie, Marcus. Was hast du vor, Indianer? Gib mir die Zwischensequenz. Ich brauche natürlich eine Vertretung. Map und Flieger, Map und Flieger. Dawson wäre eine gute Wahl. Oder auch Kittridge. Oh, sieh mal. Da ist ein Geschenk für dich. Die katholische Kirche. Birger, ihr Auftritt. Bin schon unterwegs. Du, ich bin schon am Wie lange ist das schon da drin? Ich hab den Koffer ein Jahr nicht angerührt. Seit Kairo. Was hammer dann da? Willst du es nicht aufmachen? Das ist doch von der Marion, hundertprozentig, oder? Von wem ist das? Natürlich! Marion! Steht da nicht. Für dein nächstes Abenteuer, Marion. Steht da nicht. Tagebuch erhalten. Was packst du denn da? Und Drücke J und dann E, um das Tagebuch durchzublättern. Wieso denn J, Alter? Wer hat denn das wieder? Verstehe. Okay, was hammer da jetzt? Foto der Katzenmumie, das Abenteuer beginnt. Der Einbrecherriese hat einen Anhänger zurückgelassen, der auf den Vatikan hinweist. Wenn ich eine Katzenmumie zurückhaben will, muss ich wohl nach Rom. Aber zuerst heißt es packen. Foto der Katzenmumie, Anhänger des Riesen, Grammophonschallplatte und Lederpeitsche. Zu was brauch ich Grammophonschallplatten? Abenteuer beginnt. Ja, okay. Okay, so, Anhänger des Riesen. Um nicht kampfbezogene Gegenstände zu untersuchen. Mit mir reden, Indianer. Über Marion? Muss ich, ach, nichts zu sagen, Marcus. Okay. Marcus, du schaust nicht aus, als mää ich über mei Alte schmatzen. Ich sag dir, das ist. In Indiana Jones 4 hammer ja gelernt, die hat's noch schon nicht zusammengehauen. Hoppala. Ein gutes Geschenk. Sie hat mich angerufen. Vor 2 Monaten, als du in Siwa warst. Die ist wichtig, die ist wichtig. So, was hammer noch gebraucht? Hab schon wieder vergessen. Sag das, was ist. Foto der Katzenmumie. Hoppla. Foto der Katzenmumie. Da hängen Fotos. Da, oh, schau hin. Oh, die schaut finster aus. Ich wusste auch keinen Rat. Es hätte nichts geändert. Sie hatte ihre Meinung. Das ist auch cool. Hat was Oldschooliges irgendwie. Ja, so ein bissel ein Flair vermittelt's schon. Noch eine deiner Kann man jetzt nix sagen. Also bis jetzt. Ich muss zugeben, ich bin neugierig. Neues Achievement, der Einbruch. Was will der Vatikan mit deiner Katzenmumie? Ganz genau. Es gibt nur einen Weg, das rauszufinden. Ehrlich, Indianer, du kannst nicht nach Italien reisen. Das College würde dir niemals Urlaub geben, nicht mitten in den Prüfungen, also wirklich. Es ist nicht zu ändern, Marcus. Vielleicht hätte ich nicht auf die Siwa-Expedition gehen sollen, aber so eine Chance konnte ich mir... Als du zurückgekehrt bist, war sie nicht da. Indiana war eigentlich der Name vom Familienhund, ja. Du kannst nicht einfach vor deinen Problemen weglaufen, Indianer. Sag das nicht. Wart's ab. Und der Stream ist claimed wegen. Ja, das wollt ich sehen. Fliege umgehend nach Rom. Stopp. Brauche Hilfe. Stopp. Triff mich im Vatikan. Stopp. Indy. Mein Freund, stopp. Vatikan nicht sicher, stopp. Ich warte auf dich am Dorfweg, stopp. Diskretion ist eine Tugend, stopp. Antonio. Antonio! Und ja, das mit J und Journal macht natürlich, macht Sinn. Macht Sinn. Bin schon steil. Engelsburg, außerhalb von Vatikanstadt. Da hätt ich jetzt gern gesehen, wie er über den Zaun drüber kommt. Um ehrlich zu sein. Okay, Dorfweg. Okay. Das weiß ich. Oh, wo haben wir jetzt da? Wahrscheinlich auf der anderen Seite dieser Festung. Schaut gut aus. Haben wir jetzt noch nicht, das schaut aus wie ein Nazi-Lager und nicht wie der Vatikan. Die gestohlene Katzenmumie. J. Müssen wir hin. Vatikan. Antonio, ein alter Freund, erwartet Indy am Passetto di Borgo, dem Dorfweg, der auf der anderen Seite der Engelsburg liegt. Auf dieser Seite gibt es keinen Eingang, aber wo ein Wille und eine Peitsche, da auch ein Weg. Okay. So, was? Mi serve una pausa. Ah, perché non mi sono portato la borraccia? Bin mir nicht ganz sicher, was ich jetzt da machen muss. Ist der bös oder ist das ein Guter? Wo muss ich denn hinschleichen? Ich versteh's nicht. Ist das der Antonio? Ich hab keine Ahnung. Geht's mit auf? Vogel war da, ich hab's genau gesehen. Ich lass mich jetzt mal erwischen. Okay. Was denn die jetzt da? Reinschauen? Ne. Was tust du jetzt, du Vollidiot? E tu chi sei? Che cosa ci fai qui? Ich bin nur Tourist, Kumpel. Beccato! Ah, sta cazzo, strullo! Komm hopp, komm hopp. Und dann nochmal wieder runter. Und tschüss. Und für sie immer noch Professor. Outplayed, bitch! Sta ragazza! So. Kann man den looten? Ah! Okay. Gehen wir da noch mehr? Person tragen. Ich tu den Mario, ich trag den Mario mal fort. Schwerer, als du aussiehst. Ah, schwerer als du aussiehst. Drücke Q, um die leblose Person abzulegen. Verstecke sie, um nicht aufzufliegen. Da in die Ecke. Ins Eck lege ich die rein. Liegt er da, schaut ein bisschen aus wie der Frankenstein. Geiler Typ. Das ist immer eine gute Idee. Wieso kann ich da jetzt nicht mehr? Ah, jetzt kann ich aufhören. Zurück zum Absender. So, F. Peitsche, Peitsche. Also los. Kann man da auch links, rechts und so? Das ist physikalisch eine sehr interessante Stellung. Haben wir schon wieder beim Landi oder was? Physics, Bitch. Wie er das macht, weiß ich nicht. Kann ich da umspringen? Nein. Ja, also er ist nicht so gelenkig wie eine Lara Croft natürlich, das ist er auch in die Filme nicht, aber er prügelt sich gern. Ich muss jetzt allerdings auch ganz ehrlich sagen, das Gameplay vom Geprügel mit dem Riesen. Hab ich irgendwas mit Blau? Huh, jetzt war ich fast zurück. E, um Gegenstände aus. Das haben wir doch die ganze Zeit schon gemacht. Wieso krieg ich das jetzt nicht mehr gezeigt? Non capisco che cosa vuole Mussolini dal Vaticano. Cosa Mussolini? Babidi buppi, babidi buppi. La Chiesa ha nascosto. E il Papa ora è disposto a farci entrare? So, ich weiß, dass man die normal zum Ablenken wirft. È molto malato, confinato a letto nella sua villa. Non puoi stare qui! Ah, trovato! Non fatelo scappare! Ecco dove eri paura! Haben wir noch was zum Aufgaben? Ein Eimer zum Beispiel oder so? Forza! Dai che ce la fai! Ich lauf! Du, ich lauf einfach! Okay, tschüss! So, und jetzt haben wir ein Problem. So, che cosa? Sag! Alter, hab ich Kanonenkugeln in. Sei morto, caro mio! Alter, Schaufel geholt! Okay. Gib mir die Schaufel, wo ist die Schaufel? Bruder! Oh, kann ich. Oh, okay. Kann man alles werfen, oder was? Q. Okay, das ist eigentlich schon ganz witzig. Können wir mit der Kanone schießen? Leider nicht. Haben wir da irgendwas? Okay, man hat Ausdauer, man kann auch mit dem Hammer zuhauen. Ja, bis jetzt großer Spaß. So, wo sind wir? Was machen wir da? Kann man den schmeißen? Oh ja, tatsächlich. Okay, okay. Anscheinend oder angeblich, ich weiß ja nicht, das hat im Trailer hat das irgendwann geheißen, haben wir den nicht auch mit? Oh, was haben wir da? Ein Verband? Ja, natürlich, wenn man einer auf die Nase haut, den Verband drüber, dann geht's wieder. Zünd da sich eine mit der Schaufel, dass du sagst. Mit der Schaufel zählt's nicht. Was haben wir denn da? Ja, gut ausschauen tut das schon alles bis jetzt. Muss ich ganz ehrlich jetzt da mal so sagen. Hab ich irgendjemand, lass dich vorsichtig rückwärts von Vorsprüngen fallen, um dich an sie zu hängen. Auch wenn ich den Hammer in der Hand hab. Ah ja. Nehmen wir aber schon wieder mit den Hammer. Okay. Kann man das ausschalten? Nein. Das pass mir Obacht. So. Hoppala. Reflex. Oh, Schlüssel, ja, hier, Festungsschlüssel. Was schließt du auf? Wahrscheinlich die Festung, wenn's der Festungsschlüssel ist. Wo kann ich das? Oh, Kapelle der Verdammten. Verdammte Kapelle. Da hab ich mol gute Lust, dass ich die Sachen les. Sag ich dir, wie es ist. Weil bis jetzt versprüht es einen sehr, sehr angenehmen Flair. Aber warten wir mal lieber. Carusos Brief, Pater Gremaschi. Gremaschi! Der Mann in Schwarz hat angeordnet, den Schwarzhemden Einlass in die Engelsburg zu gewähren. Vorläufig empfehle ich Ihnen, in den Vatikan zurückzukehren. Mir sind die Hände gebunden, bis der Papst zurückkehrt. Ich denke, er wäre über all das sehr verärgert. Gott schütze Sie, Pater Raphael Caruso. Von einem Priester des Vatikan. Rechts oben? Rechts oben. Was war das jetzt grad? Was war das rechts oben? Kontrollpunkt laden. Was war denn das? Das waren doch so, das haben sie doch auch mal hergezeigt. Das haben wir uns doch auch miteinander angeschaut. Das waren doch so Adventurer Points, wo du dir dann Perks und Skills und so weiter freischalten kannst. Umfrage, lesen oder nicht. Ihr kennt euch eine scheiß Umfragen in den Arsch schieben. Ich hab gestern im Discord, pass auf, ich les vor. Ich hab gestern im Discord eine Umfrage gemacht, ob wir nächsten Freitag Path of Exile oder God of War spielen. Was da rausgekommen ist? 510 Stimmen. 510 Leute haben da draufgeklickt. 255 Stimmen für PoE 2, 255 Stimmen für God of War. Ich hasse euch alle, fickt euch and see you tomorrow. So sieht's aus nämlich. Scheiß auf eure Abstimmerei. Ab jetzt immer, wenn 50-50 rauskommt, dann entscheide ich einfach, worauf ich Bock hab. Und das ist definitiv PoE 2. An alle, God of War kommt schon wieder. Aber jetzt muss ich nur ein bissel pausieren. So, was haben wir jetzt da? Was passiert, wenn ich... Kann ich den von hinten ausnocken? Nicht umdrehen. Alter, der mag ganz schön zuhauen, du. Schlaf schön. Schlafi, schlafi. Okay. Okay. Und den legen wir da ins Eck rein. Hingelegt, nehmen wir einen Knüppel. Macht mehr Schaden, der Knüppel oder das Ding? Wo müssen wir überhaupt hin? Oh, da haben wieder zwei. Müssen wir uns wieder schlägern. Oh, man kann. Perché occupiamo il Vaticano? Non occupiamo niente. Irgendwie. Siamo ospiti di Padre Ventura, amico del Duce. Ah, sì. Boah, geht das ein bissel schneller. Aber der Indianer ist ja nicht so, was er. Hirschi, 70 Monate ist ein Haufen Zeug, heilige Maria. Alles klar bei dir? Hirschi, merci dir. 70 Monate ist wirklich narrisch, ja. Wer hätte gedacht, dass man noch so... Kann man da rumspringen, meinst? Nein. Pare che ne valga la pena. Ach du Scheiße. Okay, fühlt sich aber auch ganz okay. Musi, Musi, Musi Gelato di Casano. Herr Schwarz, du musst deine innere Mitte finden. Die Umfrage hilft dir dabei. Ja. Jetzt muss ich mal warten. Ist die Frage, ob die hören. Hören die, also anscheinend hören sie mich nicht umeinander pumpern. Ich würd jetzt fast vorschlagen, dass wir den auch ausnocken. Was sagt ihr? Ich bin für ausnocken. Non vedevo l'ora. Ach du Scheiße. Hat jemand geredet mit mir? Nein. Ich leg ihn da in den Weinkeller rein, da fehlt ihm nichts, da geht's ihm gut, da schau her. So, nimmst du eine Flasche mit. Hab zwar keinen Dunst, wo wir hin müssen, aber werd schon da lang gehen, keine Ahnung. Was haben wir da? Bastion San Giovanni. Ach du Scheiße. Weg da! Dovresti essere qui! Geil, ich kann dich mit der Krücke erschlagen, du Penner! Ah, hättest du mir gleich zuerst was gesagt. Okay, ich nehm's wieder zurück mit dem Kampfsystem, mit dem Melee-Kampfsystem. Fühlt sich, der Sound ist richtig geil oldschool. Kann Leute mit dem Fliegenduscher da schlagen? Im Ernst jetzt? Ach du Scheiße. Tut mir leid. Es hört sich halt nur an, als würde ich mit der Pistole schießen! Aber der Fliegentuscher macht offensichtlich net recht viel Schaden und is kaputt, wenn ma mit zuhaut. Okay! Okay! Haben ma nochmal en Schlüssel? Was? Was, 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 was? Stehen dann die wieder auf? Che succede laggiù? Wer geht denn da? Wo? Da oben? Geht ma da auf? Gibt's da, was is die? Verband? Nehmen ma mal mit. Okay, ja, okay. Was haben ma da? Documento! Valerias Brief, Officer Accardo. Trotz meiner Einwände hat Pater Ventura angeordnet, eine Bestandsaufnahme der medizinischen Vorräte des Vatikans vorzunehmen und Ihnen das Ergebnis mitzuteilen. Wir verfügen über 304 kleine und 157 große Flaschen mit Medizin. Offen gestanden weiß ich nicht, was Sie das angeht, doch es steht mir nicht zu, Pater Ventura in Frage zu stellen. Hochachtung, ich hab keine Ahnung, von wem du das redst. Keine Ahnung, wer wer is und ich nemm jetzt mal lieber die Krücke damit. Was haben ma da? Der Hammer! Oh, der Hammer 1. Stelle nach dem Niederschlagen des Gegners Ausdauer wieder her. Abenteuerpunkte zum Frei... Lese ich mir durch. Was? Hallo! Mi divertirò! Che sta... Armer Kerl. Wie ein Blatt im Wind. Ah. Also den Gnägi, wenn ich mir anschau als Bergdoktor. Die Achillessehne, die is raus. Die is raus. Warum gähnt denn da alle 5 Sekunden irgendwo jemand? Wo? Okay. So, EU. Was is? 20 Münzen. Faschisten können eh nicht mit Geld umgehen. Das is richtig. So. Wie tu ich das jetzt? Ah, jetzt is das da oben a größer. Schau hin. Tagebuch, Bücher. Prügeln! Erweitere dein Wissen, indem du Abenteuerbücher sammelst. Du erhältst Abenteuerpunkte, um neue Fähigkeiten aus den Büchern zu erlernen. Du kannst auch Kartenführer sammeln, die unter der Kategorie Erkundung aufgeführt sind. Damit schaltest du wichtige Informationen über die Schauplätze frei, die du besuchst. Und wie kann ich das jetzt lernen? Hab ich das jetzt automatisch gelernt oder muss ich da was tun damit? Der Hammer. Wir haben 60 Abenteuerpunkte und erforderlich sind 25 und dann, wenn wir einen niederprügeln, haben wir sofort wieder volle Ausdauer. Ja, brauchen wir. Steini-Skill, is aber klar. Literarischer Feinschmecker, Achievement kassiert. Zusammenfassung. Is auch cool, dass man das nachvollziehen kann. Haben wir zuerst im College, dann haben wir im Vatikan, am 23. Oktober 1937. Das is a Zeitl her. Gestohlene Kasimir, Feldforschung, Geheimnisse, Notizen zu Kapiteln. Is das dein Ernst? Allein da herin kann ich so viel so Zeug finden? Okay. Mal schauen, wenn mich das belohnt, dann ist das ja auch in Ordnung. Wenn das einfach nur depperte Achievement-Scheiße ist, dann. Wieso hab ich eigentlich den noch nicht gesehen? Gib Besen. So, eine Betonmischermaschine, ob's die 1937 so schon gegeben hat, das wage ich zu bezweifeln. Na gut, gehen wir mal. Bis jetzt, also bis jetzt tät ich mich wahrscheinlich hart. Oh, leck, der Hammer. Leck, der Eisenhammer, den nehmen wir lieber den. Bis jetzt tät ich mich hart, da irgendwelche Kritikpunkte auszunehmen. Es spielt sich übrigens auch butterweich, seitdem ich das RTX ausgeschaltet hab. RTX off. Musik ist gut, Synchro sind gut. Ach, ich muss den Schlüssel extra auswählen, okay. Haben wir was? Natürlich der ultimative Pro-Gamer-Mode, wenn man das aus... Ich glaub, das kann man sogar ausschalten. Ich hab vorher im Optionsmenü irgendwas gesehen, dass man von den Objekten die Umrandung ausschalten kann oder weniger stark machen kann. Schauen wir mal da noch runter. Was ist da los? Muss ich wieder jemanden ins Koma prügeln? Haben wir da? Dollaros. Revolver. Hab ich einen Revolver überhaupt dabei? Ich hab einen Revolver dabei. Okay, mein Inventar ist auch relativ klar. Also Inventar find ich noch kacke. Wieso kann ich da nicht mit der Maus reinklicken, sondern muss mit WASD da umeinander pimmeln? Bin fast dazu geneigt. Was haben wir da? Umgebungskarte. Ah. Was haben wir da? Eine Karte des Vatikans. Wo bin ich? Die dürfte nützlich sein. Uh, schön, sexy time. Okay, okay. Bin ich schon wieder start. Haben wir noch ein paar Monedos. Was haben wir da? Biscotti! Was macht der Biscotti? Was zur verfickten Hölle ist ein Biscotti? Uh, schaut richtig gut aus. Sind das Pistazien da drin? Weiß ich nicht. Drei, um Nahrung auszurüsten. Nein, mach ich nicht. Q, Waffe wegstecken. Sibian schreibt a, was wär alles die im Inventar? Ja, ich kann auf Tab drücken, dann geht dieses Menü auf. Dann hab ich keinen Mauszeiger nicht da, sondern kann nur mit WASD da hin und her schalten. Aber wahrscheinlich ist das da Slot 1, das ist Slot 2, das, was das noch bedeutet, das weiß ich nicht, aber da hat man wahrscheinlich irgendwelche Gegenstände ausgerüstet, wie zum Beispiel, jetzt pass auf, wenn ich E druck, dann hab ich das Ding in der Hand. Ja, okay. Ja, geht schon. Wenn's schnell gehen muss, ist scheiße. Aber ich hab das Gefühl, das muss nicht schnell gehen. Wenn ich jetzt so mach. Tab. Er zeigt eh an, wenn du an der Tür bist, wo du einen Schlüssel brauchst, druckst nur noch Tab, dann nimmt er ihn automatisch. Muss dann über WASD drucken, zum in die Richtung da. Flash. Hoppala. Aus irgendeinem Grund druck ich über die Maustasten. Na gut, gehen wir weiter. Grafik schaut gut aus, Sound, vor allem die musikalische leichte Untermalung im Hintergrund hat genau den richtigen Flair, dass man im Vatikan ist, hat auch irgendwie typisch Indie-Flair. Vogel! Ah, ich war zu langsam beim Schmeißen, da muss man jetzt rechte Maustasten drücken. Ich hab zu viel PoE inside. Bissel zu sehr viel. So, da muss doch irgendwo Geheimnis geben. Das gibt's ja nicht. Wie kann man da reingehen? Nein. Drücke W, S, um dich nach oben. Peitsche. Ah, okay. Vogel! Hab ich natürlich übersehen. Ich mag jetzt so ein Geheimnis finden. Vielleicht geht's ja da weiter. Geht's da weiter? Na, da geh ich nochmal zurück. Mach das weg. Nochmal runter. Alles wird durchsucht. Ich mag wissen, ob sich es Durchsuchen lohnt oder nicht. Bis jetzt waren Gegner noch kein großes Problem. Da muss ja irgendwas, da kann ich nicht zur Gaudi hintergehen. Ja, schau her. Sag ich doch. So, die Mechaniken sind auch ganz okay. Da mit dem Schlüssel rein, dann D drucken zum Umdrehen und so. Was zur Hölle, wo haben wir denn jetzt? Das ist doch nicht der Weg, wo wir hin müssen, oder? So, wie nimmt man das Ding hier? Ja, da hätt man die Hitbox vielleicht noch kleiner machen können, dann hätt ich's besser getroffen. Da waren wir schon. Da war doch die Leiter noch nicht da. Ruckelt das bei dir oder ist es nur im Stream so? Wobei Ruckeln das Falsche ist. Ich weiß, was du meinst, aber da jetzt, da find ich, ruckelt jetzt nix. Hab ich zumindest den Eindruck. Also bei mir nicht. Wenn bei euch irgendwas, okay, ich mein, OBS hat schon so ein bissel einen Bäcker, so ist es nicht. Da stimmt was nicht so hundertprozentig, aber bei mir läuft's wirklich butterweich. Gibt's gar nix. Was auch immer ich da herum jetzt tu, aber ich schau mal, ob ich da was find. Che strano. Meglio controllare. Der rennt, oh, der findet jetzt dann wahrscheinlich seine. Ah, jetzt könnt ich mich da runterlassen. Die Frage ist, wo ich überhaupt hin muss, Mann. Die oberste Ebene der Burg erreichen. Was ist denn da? Was ist da das Questziel? Da ist unten im Süden, ich kann ja nicht hindeuten, ich hab keinen Mauszeiger, nicht, Kruzifix. Da, wo jetzt der Mauszeiger ist, das ist wahrscheinlich die oberste Ebene der Burg erreichen. Aber was ist das unten? Das Runde mit dem Spitz oben drauf, eine Nebenquest oder keine Ahnung. Der Nick schreibt, ruckelt gar nix, butterzart, sehr schön. Sehr schön. Das ist mitunter übrigens ein Grund, warum ich nicht zu Twitch zurückgehe. Ach, das ist der Start. Jetzt warte mal. Oh. Sehr gut. Backtracking vom Feinsten, schau hin. Jetzt bin ich gespannt, ob man die Lampen nehmen kann. Ah, schwach. Schwach. Dafür hab ich einmal einen Rächer gefunden. Ich nehm einen Rächer, mit dem hau ich auf Pfotzen, du Huren. Aber für was das Backtracking? Naja, vielleicht brauchen wir's später noch, keine Ahnung. Ehi, cos'è stato? Hey, was war? Oh, sprinten hören sie mich schon. Was passiert, wenn ich ihm einen Rächer aufwirf? Wo ist er? Da ist er. Stell dir vor, du bist irgendwo am Wachposten, hörst irgendjemand an der Burgmauer oben umeinander sprinten und schaust so, hä? Was war das? Hä? Und dann wirft da jemand von 5 Meter oben einen Rächer ins Gesicht. Ja, was tust jetzt? Was tust jetzt? Los geht's. Was tust jetzt? Was ich tue? Das wollte ich schon lange mal ausprobieren. Ein andermal, Kumpel. Du Vollidiot! Kommst du der Schießerei mit einem Holzknüppel, du Dreckdepp, du Trauriger! Okay. Großer Spaß. Ich hab Spaß. Sieht gut aus. So, Wo muss ich denn gleich wieder hin? Wo hammer kemmen? Also, wart einmal. Geile Typen. So, jetzt auf mit der Peitschen. Wie is, rechte Maustasten dann drücken. Das schaut auch alles tipptopp aus. Die ganzen Animationen und so, gibt's gar nix. Man muss vielleicht aber auch einmal anerkennen, Wolfenstein, nicht alle hab ich gehört, ich hab nur das erste gespielt, muss ich ganz ehrlich zugeben. Also das Neue von die Remakes. Von dem Entwicklerstudio. Die sind auch nicht schlecht. Nett hier, was ist das Symbol da rechts oben? Der Rächer des Todes. Rächer to your face! Xenomorph, die hab ich, oh mein Gott! Die hab ich übersehen. Der Sido schreibt, ich korrigiere, Zuschauen ist definitiv besser als selber zocken in dem Fall. Hey, es ist jetzt nicht, ich mag nicht schon wieder, natürlich bin ich irgendwo quasi Meinungsmacher. Ich hab jetzt grad wirklich, wahrscheinlich flashen tut's mich jetzt nicht, aber meine Erwartungen waren wirklich, oh mein Gott, das wird wahrscheinlich ein sicher brachialer Totalausfall, dass es mir in die Hosen scheißen wird. Und stelle aber fest erstmal so, hey, gut, einmal ist abgekackt. Ich bin mir aber nicht sicher, ob das vielleicht nicht ich selber war oder was weiß ich. Lassen wir mal das weg. Dass, wenn dir das Spiel nicht taugt und du hast es nach einer halben Stunde deinstalliert, dann hast du vielleicht einfach grad keinen Bock nicht gehabt. Da musst dich nicht von mir beeinflussen lassen, so mit, du, so schlecht ist es gar nicht, wenn ihr das sagt, so quasi. Herr Xenomorph, Entschuldigung, ich hab dich 12 Minuten lang übersehen. Dankeschön. Aber wenn ich dich natürlich zum Spiel bring und du hast dann Spaß damit, dann rein. Rein damit. Bis jetzt, was ist denn das da? Uh, ein Hund. Oh no, Nazi-Typen. Was tut denn Nazis im scheiß Vatikan drin? Was tut der Hund? Kann mir der schnuffeln? Was passiert, wenn ich dem Hund, ich mag dem Hund das nicht auf, oh, Brot. Brot! Dal Vaticano. La Vaticano! Oh, die haben mit Sicherheit eine MP40, also mit denen lege ich mich nicht an. Die kriegen erst mal einen Besen ins Gesicht. Da, gib's mir einen Besen her. Taschenlampe war geil. Gold übersehen. Ah! 80 Euro vergessen, liegt unten noch. Wo? Scheiße. Scheiße. Gold übersehen? Ah, scheiße, ja, tatsächlich. Ich hab extra noch hingeschaut, ich hab den Glow-Effekt nicht gesehen, ich Vollidiot. Sehr gut aufgepasst, für das haben wir einen Chat dabei. Hat sie überhaupt heute schon mal auf den Like-Button draufgedrückt? So, haben wir wieder 1400 Leute. Los, Like-Button smashen. Warum? Stell hier keine Fragen. Ich stell hier die Fragen. Hast du schon auf den Like-Button gedrückt? Wenn nein, do it. Wenn ja, nice. Und der Rest, vielleicht haben wir ja wieder neue Personen da dabei, keine Ahnung. Smash the Abo-Button, das ganze Programm. Halte rechts, drücke Y oder C zum, ah, was, Y oder C? Was ist das für ein Tschernobyl-Scheiß? Stell dir vor, der Indiana Jones. Indiana Jones steht mit dem Besen so hinterm Eck so und du siehst ihn nicht. Indiana Jones da, Indiana Jones weg. Indiana Jones da, Indiana Jones weg. Indiana Jones da, Indiana Jones weg. Was ist denn wieder mit den Leuten? So, oh, da ist mit dem, was haben wir jetzt da? Was war denn das jetzt? Oh, ich kann rutschen. Oh, ich muss einen Nazi verprügeln. Pass auf. Dann mach ich mal. Oh, Apfel. Oh, Schaufel. Ach du Scheiße. Che succede qui? Che cosa? Gesundheit. No, lasciamo stare. Die mach's einfach so. Oh, shit. Ich find, das Boxen fühlt sich eigentlich schon ganz witzig an, muss ich sagen. Vor allem der Sound macht sehr viel aus. Sound macht sehr viel aus, wobei ich einfach nur wild draufhau, muss ich auch zugestehen. So, jetzt gibt's mal einen Besen und dann vermöbeln wir den Nazi mit dem Besen. Oder schleichen wir uns lieber vorbei, der hat mit Sicherheit eine Knarre. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, was ist denn das, der Feldweg? Oh, oh, der, wenn jetzt da ums Eck geht, haben wir ein Problem. Ormai non resisto. Ma resisto! Ich wirf euch alle mit dem Scheißhausbesen! Ich find's sau witzig. Uh, schönes Motorrad. Schönes Motorrad. Legen wir auch da jetzt wieder Hund nur einzeln reinkommt, wenn alle eins. Oh, was haben wir da? Geschichten des Grauens! Geschichten aus dem Verlies, Tortur der Verdammten. Sie dachten, niemand könnte aus dem Kerker der Verdammten entkommen. Doch sie ahnten nicht, was hereinkommen konnte. Oh nein. Was tue ich mit dem Scheiß? Oh, das ist ein Film. Auch Faschisten brauchen mal seichte Lektüre. Was tun wir jetzt mit dem Typ? Den müssen wir stehen lassen. Den müssen wir stehen lassen. Hilft uns alles nichts. Und da, kleine Schaufel. Große Schaufel, kleine Schaufel. Da, nix, Schraubschlüssel. Du schlafi, schlafi. Ja, a bissel müde. Mit em Hund mag ich mich net uleegen. Einfach nur, weil ich em Hund nix tun mag. Oh, wen hammer da? Wart mal. Das is gut. Mich gefreut. Klonk. Bonk. Schöner Sound. Wunderschöner Sound. Schöner hätt er net sei kennen. Oh, hängt da a Nazi-Fahn. Ich seh's bis da her. Was is das? Irgendein Vasen? Da hammer wieder was. Smacko Scacco. Glückshut 1. Nachdem er niedergeschlagen wurde, kann Indy seinen Fedora mit E aufheben und bekommt dann eine zweite Chance im Kampf. Während der Abklingphase des Kraftschubs, den Indys Outfit gewährt, ist Glückshut deaktiviert. Was? Klingt faszinierend. Hä? Versteh ich nicht. Skill ich nicht. Geh weg mit deim Schund. So, Schlüssel, hab ich schon gesehen, hab ich schon gesehen, hab ich im Chat auch gesehen. Ich hab beide gesehen, alle hab ich gesehen. Wow! Was? Spinnst du? Hab ich ihm jetzt echt einen... Was tu ich mit dem Hund? Mann, ich mag nicht! Ich bin kein Hundefutter. Was soll ich machen? Schleich dich! Man muss keine Hunde umbringen. Ganz großes Kino. Ganz großes Kino. Wer immer das Spiel gemacht hat, man muss keine Hunde töten. Soll ich's für uns alle probieren oder nicht? Soll ich's rausfinden oder nicht? Man kann ihn nicht töten. So, jetzt muss ich aber dafür alle anderen. Wie lad ich noch? Wo sind jetzt alle? Che cosa? Was? Oh, oh. Ich hab Kacka gemacht. Hätt ich nicht tun sollen. Almeno provaci, no? Bel colpo! Alter, die tanzen ganz schön umeinander. Ah, jeder Schuss ein Treffer. Da, der Rest der... Man kann den Hund nicht umbringen. Stark. Was? Wo waren die mit dem Hammer? Was war da jetzt? Nessuno può salvarti! Hörst du die Hunde? Scheiße! Ah! Steht der wieder auf, oder was? Oder können die den wieder... Ne hai abbastanza? Komm mir nicht zu nah! Kriegst du den Deckel? Tu, fermo! Du fermo! Auf den Glocko! Eine Popo! Eine Popo! Bart, non puoi stare qui! Bist du mir ein Knüppel auf? Ich hab's nur vorgelassen, Trottel! So. So, jetzt tät mir aber die... Wo ist denn jetzt der Hund hin? Hat er sich jetzt ganz versteckt oder was ist hier los? Was ist hier los? Was? Was ist hier los? Ich habe so den... Oh. Dolores, hab ich dem anderen sein Helm abgehaut und da hinten auf den Hutständer aufgeschossen? Hat das irgendjemand gesehen außer ich? Hab ich noch, die bricht's alle lustig die Haxen schon, das ist immer ein guter Spaß. Klonk. Schade, dass man die Lichter nicht ausschießen kann. Das war nur eine nette Schleichmechanik. So. Wo ist denn der Helm? Da liegt der Helm liegen. Ah, schade, ich hab ihn da aufgeschossen und ist runtergefallen. Ja, du Volldepp, was hast du für einen kompletten Schlag? Also der Ragdoll geht besser. Kann man besser machen. Geht keine Welt nicht unter, aber kann man besser machen. Limzep, prügeln wir fast der Bud Spencer, ist richtig. Ja, geil, für Indiana Jones und die Rache der Rechten. Ja, die Rache der Rächen, Entschuldigung. Ich find ja cool, dass man jeden Scheißdreck zum Prügeln hernehmen kann. Wie in die Filme, ja. So, die allergrößte Frage, die ich hab, aber ist, wo zur Hölle muss ich hin? Da muss ich irgendwie hin. Kann ich da rausgehen? Das schaut nicht gesund aus. Nein, das schaut nicht gesund aus. Wo da was? Fallschaden gibt's keinen. Wie tut man einen Verband benutzen? Tun wir einen Verband her. Verband. Anbleiben wahrscheinlich. Und dann? Und dann nochmal. Okay. Das ist jetzt wieder so, ihr seht, es ist genau hinter mir so ein kleiner Kreis, man hat vier Lebensbalken. Glaube ich, ich kann jetzt auch nochmal einen hernehmen, wenn's ist. Ist eh wurscht. Nein, man hat vier Lebensbalken, also man darf viermal getroffen werden, wahrscheinlich egal von was. Also vier Fäuste darf man kassieren, dann fallt man um. Ist jetzt da meine Idee dahinter. Aber es gibt ja vielleicht zum Anschauen, wir waren doch da, da waren wir drin, das ist mir klar, da gegenüber waren wir noch nicht drin. Oder waren wir da schon drin? Was ist denn das? Das ist ein Geigenstab. Vogel! Interessant. Russos Notiz. Pater Amato, sorgen Sie bitte dafür, dass der Hausmeister den Gang beim Kamin reinigt. Pater Raphael ist letzte Woche auf Rattenkot ausgerutscht. Was war denn das für eine Ratz? War die so groß wie, weiß ich nicht, wie eine Scheibe? Wer rutscht denn auf Rattenscheiße aus? Das ist behindert, Alter. Dann gehört's ihm nicht anders. Natural Selection, Alter. Pater Raphael ist letzte Woche auf Rattenkot ausgerutscht und beschwert sich seitdem ohne Unterlass. Sie kennen ihn ja, Pater Russo. Gott, was diese Geschichten da. Ach, da kriegt man überall was dafür, wenn man das anfindet. Da hinten steht der Tod. Der Puschkins neues Geheimnis, die Blutbullen. Was? Zum Passetto di irgendwas gelangen. Bin verwirrt. Da hinten muss ich. Puschkins geheimstes Spiel bis jetzt. Bis jetzt bin ich nur positiv überrascht. Ich kann Leut mit einem Besen erschlagen und ihnen einen Röcher ins Gesicht werfen vom Dach aus. Das gefällt mir gut. Der Flair ist gut, Grafik ist gut, Sound ist gut, Synchro ist gut. Bis jetzt finde ich nichts Negatives, außer die Ragdolls. Die haben ein bisschen, aber gut, die haben überall Scheiße. Rätselhafte Notiz. Okay. Karte mit roten Bullen. Treffen wir uns dort um 15 Uhr, falls Sie Ihre Meinung ändern. Zwei rote Stiere stehen sich gegenüber. Merken wir uns einmal, zwei rote Stiere stehen sich gegenüber. Was haben wir da? Karte des Engelhofs. Was verbergen die Priester? Ist da hinter der Mauer irgendetwas? Karte mit Bullen bei Feuerstelle gefunden. Eine Notiz weist auf eine auf der Karte eingekreiste Stelle. Und sowas ist eigentlich genau, was ich haben will. So, dass man das nicht so dermaßen vor die Nasen hingeschissen wird, sondern ich muss da was suchen und Ding und so, eins führt zum anderen und so. So, jetzt müssen wir das mit den Räumen da finden. Ich finde, der Kaffeefleck ist auch sehr authentisch. Da haben zwei so längliche Räume und ein langer da quer. Jetzt schauen wir mal auf Karten, ob wir den irgendwo finden. Auf dieser Karte sind Markierungen. So, jetzt bitte, bitte, Spiel, markier mir nicht auf der Karte, wo ich hingehen muss. Please don't. Zum Partito di Coco gelangen. Nein. Das haben die zwei. Okay, dann ist das da, wo wir drin sind, der Raum ganz oben und da in der Ecke muss was sein. Da ist sogar ein kleiner Geheimgang eingezeichnet. Schau hin. Da muss ein Geheimgang sein. Und da sind die zwei Bullen! Oh mein Gott, ich liebe es. Aber wie kommen wir da rein? Lass mich raten, den Kerzenleuchter pressen. Press. Ach, zwei rote Bullen müssen sie. Oh. Hoppala, hab ich ohne. Das muss mir jemand sagen, dass ich das einfach so machen kann. Skadoosh. Mister Marvel Maniac, wenn ich mag schon. Sehr gut. Wenn ich nur Scheiße bauen will, dann nicht. Zwei zum Lesen! Ein Brief. Da kann er gesehen. Er trägt das Wappen von Haus Borgia. Da ist ein Hebi. Die Blutbullen. Ah, schau, hey! Und du wirst belohnt mit so Skillpunkte! Ruhe! So, wo ist es denn? Ich brauch einen Gegner. Ich will da mal reinpeitschen. Kann ich so Gegenstände mit der Peitsche irgendwie? Kann ich da, hier? Skadoosh. Oh. Schwach. Schwach. Mittlerweile haben doch Hakenkreuze für Spiele erlaubt, oder nicht? Muss ich mir wieder diesen scheiß Adler da anschauen. Da bricht sich jetzt keiner den Zacken aus der Krone, das ist mir schon klar. Aber Authentizität und so. Weißt du selber, was ist. Kiste gegen Kiste. Ja, Kiste gegen Nazi-Kiste. So a Lautstil, du. Wo hammer mir da überall? Ich kenn mich ganz Stecker net aus. Schaut des gleich aus. Mir hammer alle Schlüssel gefunden. Daher kennen mir umeinander düdeln, wo mir wollen. So, nehmen mir des wieder mit. Da waren mir aa schon. Da hätten mir einfach uffigehen kennen. Hätten mir die ganze Gaudi da sparen kennen. Speedrun. Ich kann kein Speedrun machen. Oh, Verband nehmen mir natürlich mit. Verbandiger Verbandband. Alter, des sind immer noch keine Nazis. Ich sag, des sind Nazis! Is mir scheißegal. Die anderen sagen aa immer, dass alle immer Nazis sind. Also derf ich des aa. So. Was hammer da? En Bagel vergessen. Gegenstand Maximum erreicht. Was is des? Reparaturkasten. Was aa immer ich mit dem do. Ach du Kacke! Muss ich da irgendwas do? Kann ich da schwingen oder irgend so en Scheiß? Nein, ich kann eigentlich nix machen. Des hätt ma jetzt schöner animieren kennen, muss ich ganz ehrlich sagen, aber stirbt aa keiner. Was hammer da hinten? Non mi convince. Was hammer da? Bist du der erste Gegner, den ma mit der Peitsche in die Fresse ballert? Das ist nah genug. Man kann seine Fäustlinge aa aufladen, merk ich grad. Skadoosh! Manu! Die linke is immer a Haken. Okay, wird immer besser. Schauen ma trotzdem nochmal schnell um. Halt, stopp. Da hinten, was is da hinten? Was is da? Ich weiß gar net, warum ich da eigentlich so viel umeinander lauf. Jetzt müssen ma mal stoppen, uns geht aus der aus. Da gehen ma ins Fenster rein, nehmen ma das mit da. Aufschließen und öffnen. Ach, das war der Gang, wo ma die anderen zwei Idioten da erschlagen haben. Und was is da drin? Oh, kistige Kiste! Schau her! Belohnung, Revolverkugeln kennen ma eh brauchen, weil die ersten hammer schon verballert. Zweimal Verbände. Ja. Aufschließen und da waren ma aa schon. Backtracking vom Feinsten, das is aber net schlimm. Okay, okay. Wer allerdings die Schnur da gespannt hat, is a totaler ahnungsloser Volldepp. Bei der Landung gibt's Abzüge in der B-Note, dev-technisch. Absolut richtig. Der Rest war in Ordnung. Und physikalisch is es aa net ganz richtig, weil das müsst a wenig schneller bergab gehen. So. Hammer mi... Pentito, pentito. Verschwinde! Au! Schluss mit deim Schuh! Ich hau nur noch mit Sachen zu. Die Fäust dauert's lang. Für was die Kisten und dieser Rundgang, wo ich mich verstecken kann und so? Wenn se zu zweit sind und wenn ich eh net vorbeikomm, da, aber die Schaufel gefällt mir besser wie der Knüppel. Was hammer da? Raufbold! Du verursachst im Nahkampf mit und ohne Waffen höheren Schaden. Das is doch genau, was ich. Das klingt interessant. Das klingt interessant. Das werden wir uns gleich mal einverleiben. Hammer 200 Adventure Points. Und wir nehmen den Raufbold. Easy going. Mehr Damage, mehr gut. Schaufel to your face, bitch. Is in der Kiste was drin? Schwach. Schwach. Da wären wir. Der Dorfweg. Passetto di Borgo. Zu Antonio gelangen. Hammer se. Oh, geil! Scheiferl und Beserl. Leit mit dem Scheiferl erschlagen. Großer Spaß. Was is da? Wichser! Stell dir vor, du fährst da rein, denkst dir nix und dann fliegt der Scheiferl auf den Kopf. Was denn dann? Sag mal, wer bist jetzt du? Ja. Ach, du bist der Beser. Was is denn das für ein Ding? Einen schweren Angriff aufzuladen. Aufgepasst! Colpo, camerata! Außer. Skadoosh! So hat der Typ, meine Damen und Herren, Geschichtsstunde bei Birger, so hat der Typ 1936 ausgeschaut. Sehr schön. So, jetzt machen wir mal ein bissel Gas da. Level schön umfangreich, kannst du aa nix sagen. Schauen wir mal auf. Bist du das? Schauen wir mal auf Karten. Antonio. Antonio! Oh Gott, mit dem Pfarrer unter einer Decke, so nicht. Wie viele Minderjährige da in seiner Kutte wohl sind? Ich habe eben Pater Ventura mit einem Schwarzhemd auf dem Weg zur Burg gesehen. Pater Ventura? Was sagst du? Ich sagte, wer ist Pater Ventura? Wir nennen ihn den Mann in Schwarz. Ein Freund Mussolinis. Er ist praktisch der Kopf des Vatikans, seit der Papst krank ist. Sch, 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 der da. A Benito serve altro per renderlo a proprio agio? Il duce non sarà mai a proprio agio. Merci dir, Chuck Brother. Faustkampf ist Bud Spencer Simulator. Schaut ein bissel so aus, ja. Hey, Löwensepp hat's aa geschrieben. Merci dir. Leute, ich kann nicht aufpassen, ich muss mich prügeln. Dankeschön. Aber ja, hat schon so ein bissel, aber es gibt ein bissel wenig. Ja gut, vielleicht kommen noch mehr Kombos oder so später mal mit Skills. Pater Ventura hat die Tore des Vatikans geöffnet. Jetzt sind überall Fascisti. Fascisti! Eine Schande. Wer ist der Gast, auf den Sie warten? Ich weiß es nicht. Ich mein, das wollen wir ja alle, in so Löcher umeinander schleichen und so ein Scheiß. Aber der Übergang zu den Cutscenes ist ein bissel hart, teilweise, find ich. Das haben wir schon schöner gesehen. Henri! Diesen Namen habe ich ewig nicht gehört. Wie viele Jahre ist es her? Henry Junior. 19? Seit dem Krankenhaus am Piave. Das waren schlimme Zeiten. Unerträglich ohne einen guten Freund an meiner Seite. Wenn's euch seit 19 Jahren nicht gesehen habt, kennt's keine so guten Freund sein, redt doch keine Scheiße nicht! Hey, Antonio. Für mich? Das ist die neue Slayer. Die sind in New York City der letzte Schrei. Hat AirPods drin. Han keine AirPods, die gibt's nur in Weiß, hab ich gehört. Grazie, amico mio. Du solltest dich etwas ausruhen. Ja, für Tutorial-Mission war das ganz okay. Und sofort hab ich ein bissel Fallout-Vibes. Ja, schau hier, tanzt er. Buongiorno. Diese amerikanische Musik ist erstaunlich. Wie spielt man nur so? Ehi, che ci fate voi? Seine AirPods sind wirklich geil. Ventura ha detto di fare pratica per il comitato di benvenuto. Was ist da draußen los? Sie scheinen heute Morgen besonders nervös zu sein. Ich habe Cornetti, falls du hungrig bist. Hab ich selber schon 15 gefunden. Cornetti! Wir haben aber da keine so Survival-Scheißsachen, oder? Da haben wir Croissant, mag ich haben. Uh, Appel. Ein Appel. Was führt dich in den Vatikan, Indy? Oranje. Ich suche jemanden. Was tu ich mit der Oranje? Einen großen Kerl. Kann ich mit der Oranje was machen? Tja, da wäre Giovanni, der Koch. Er ist recht groß. Und sein Risotto ai funghi ist sehr groß. Ein Riese. Er hat mir was gestohlen und ich will wissen, warum. Was hat er gestohlen? Nun, eine Mumie. Katzenmumie, für ihren Fundort sehr ungewöhnlich. Und der Dieb hat ein Souvenir aus dem Vatikan zurückgelassen. Ein vatikanischer Räuber in Connecticut. Klingt recht abenteuerlich, meinst du nicht? Kann ich dieses Souvenir sehen? Anhänger zeigen. Was hältst du davon? Das sieht aus wie das Siegel des Vatikanischen Geheimarchivs, aber etwas daran ist anders. Willst du dieser Sache wirklich nachgehen, Indy? Hier stimmt was nicht und das macht mich verrückt. Hinter dieser Katzenmumie steckt mehr. Und ich werde an diesem Riesen dranbleiben. Tja, das Einzige, was mir zu Riesen einfällt, ist aus dem 16. Jahrhundert. Als ein gewisser Pater Crescenzo geheime Inschriften in einem der ältesten Gebäude des Vatikans entdeckt haben will. Sie erzählten von einer Gruppe von Riesen, die er die gefallenen Engel nannte, verborgen in der heiligen Stadt. Aber man darf dabei nicht vergessen, wofür Pater Crescenzo hauptsächlich bekannt war. Und was war das? Blanker, rasender Wahnsinn. Komm, ziehen wir dich an, als kämst du von hier. Für Cornetto Heidelbeer fotze ich da mei Schwester her. Ich hab kei Schwester und es gibt kei Cornetto Heidelbeer. Jetzt weiß ich es. Halt dei Maul! Das Symbol, das du mir gezeigt hast, ich habe es in der Bibliothek gesehen. Was ist da los jetzt? Genau, in der Restaurierungswerkstatt. Ist vermutlich unwichtig, aber du sagtest ja, du willst dranbleiben. Das ist eine brauchbare Spur. Du kannst die anziehen. Ups. Ich muss jetzt. Na. Na, so, bin raus. Schlechteste Spiel, das ich jemals gesehen hab, ich zieh kei Pfarrergwand an. Kannst du machen, was du willst. Und dann soll ich die Leit mit dem goldenen Hagelstecker vom Papst erschlagen, oder was soll ich denn damit? Ich mach mich als Papst umeinander! Tab, um die Tab, Tasche öffnen. Ach, das sind Verkleidungen. Ja, das dürfte reichen. Ich muss mich auch nicht selber anschauen. Das ist ja, das hilft ja nicht. Dass wir noch so weit kommen, das hab ich nicht gewusst. Perfetto, Indy. Du hättest ein Mann der Kirche werden sollen. Mein Weg war ein anderer. Wir müssen vorsichtig sein. Der Duce hat seine Augen und Ohren überall, sogar in der heiligen Stadt. Vi siete fatto un amico, padre. Pater Ventura, das ist Pater Gallagher von St. Joseph, Boston. Ah, Amerikaner. Sind Sie hier wegen Antonio? Er wird langsam taub, sagt er. Eine Kriegsverletzung, hörte ich. Ich bin nur hier, um Gott zu dienen. Wie wir alle. È responsabilità vostra. Credo che il Santo Padre sarebbe alquanto contrariato se introducessimo individui discutibili nella sua città. Naturalmente, Padre Ventura. Sogar die, ist das Italienisch? Ich hab keine Ahnung. Sogar das hört sich gut an. Synchrotechnisch. Sehr sogar. Eine echte Frohnatur. Ja. Viel Glück, Indy. Wenn du mich suchst, ich bin hier in meinem Büro. Du kannst jetzt sagen, was du magst, selbst der Antonio ist ein Guter, auch wenn er Ich werde mich mal in der Bibliothek nach diesem Symbol umsehen. Nach dem. In Ordnung, Indy. Bis später. Und dann wieder sicher in die Passagen, wo es wahrscheinlich in der. Na, da ist jetzt nicht irgendein Bibliothekar, der da mit seinem Stempel draufhaut. Na. Na. Puh. Wouldn't. Na, wouldn't. Bin gespannt, wann der Breitmaulfrosch zum Sehen ist. Ich will den heute zu Gesicht kriegen. Bin mir nicht ganz sicher, wen du meinst, aber ich kann mir's grob denken. Ja, einer von euch oder bist du die gleich? Ja, schon eher. Hast aber auch eine sehr gebärfreudige Statur. So, wie schaut's mit euch aus? Ja, Mädel, auf der Tischplatte wirst nix finden. Da, hier. Klack. Mit was sechst. Liegt da Unterhosen. Weiß ich nicht. Also, jetzt schauen wir mal zu, was tut. Warte, ich mach da Licht an. Ich weiß nicht, was du auf der Tischplatte suchst, aber du wirst es da nicht finden. Tschüss dann. Ja, soll ich da sagen? Weiber. So, ich muss jetzt das Ding suchen, also verstehe ich es richtig, aber wie, nach was, wo? Tu mal. Mehr Zugang hab ich nicht, oder wie? Ja, ja. Donation wo? Nicht wirklich, ganz bestimmt nicht. Mach bei allen das Licht an. Nein, das dauert mir zu lang. Gibt's ein Achievement? Was hammer da? Achtung. Briscola. Reklame des Briscola. Briscola Club des Vatikans. Besuchen Sie uns auf eine brüderliche Partie Briscola. Erfahrung spielt keine Rolle. Glücksspiel wird nicht toleriert. Jeden Donnerstag nach der Messe in der Bibliothek. Is da irgendwo das Symbol vom Medaillon, sucht ma, gell? Briscola. Nie gespielt. Briscola, was is das, a Kartenspiel oder was? Weiß ich nicht. Karten hilft uns aa net. Ach, doch, da is was eingekreiselt. Ah, Dio santo, che male. Non sapevo che fosse acceso. Wart, ich richt's. Oh, ich komm mit der Peitsch net zu. Da is doch das Symbol vom Ding. Seh ich von da? Mal sehen, was passiert. Seh ich von da? Madre di Dio, was hast du gefunden, Indy? Merde! Ein geheimer Eingang. Wo hast denn du hier angeschlichen? Hast du herbeamt? In meiner Bibliothek. Wo der wohl hinführt? Oh. Das sehen wir uns mal an. I fucking love it. Sei vorsichtig, Indy. Ich habe schon lange um eine Renovierung. Jetzt hab ich net damit gerechnet, dass ma da die Dinger anzünden kann. Ich pass auf. Okay. Oh, das ist okay. Das ist so aufregend, Indy. Meine Hände zittern. Wer mag das gebaut haben und zu welchem Zweck? Was immer das hier war, dieser Ort ist seit Jahrhunderten verlassen. Na, Antonio, da bricht ma uns das Kreuz, wenn ma da aufsteigen. Gibt's da irgendwas, wenn ma da auf... Ja, weiß ich net. Das muss das druckigste Holz auf der ganzen Welt sein da drin. Das fangt instant, fangt dieses Lidl an. Ich zünd einmal alle Fackeln an, bevor ich's nachher probier, ob ma so irgendwie weiterkommen. Ich kann's net lassen. Ich frag mich, weiß net warum, aber I'm a simple man, also ich Fackel erkennt da. Wo willst du hin, Indy? Vielleicht kommt man irgendwo anders rein. Oh, das stinkt nach Taucher. Das stinkt nach Taucher, Boys. Wenn ma schwimmen, bin ich gespannt, wenn ma schwimmt. Dann machen ma das da her. Dann will ich schwimmen. Antonio, lass mich mal schwimmen. Drücke zum Auftauchen, Steuerung links zum Abtauchen. Ja, oder ich schau einfach in die Richtung, wo ich hin möcht. How about that? Okay, schwimmen Sie gut, schwimmen Sie gut. Kannst du sagen, was du magst? Peitsche. Da bist du ja. Ich mach dir mal das Tor auf. Peitschen. Es ist sehr dunkel. Wir brauchen mehr Licht. Wo hab ich denn Kerzen hin, David? Wo is denn Kerzen? Antonio, nimmst halt a Kerze mit. Fast aus wie das Labor eines Alchemisten. Dass ma jetzt mal die uraltes Relikt kriegen, oder was dafür? Ein merkwürdiges handgeschnitztes Steinobjekt prähistorischen Ursprungs. Viel älter als alles andere hier. Mei Augen juckt. Ah, mei Augen juckt. Dona loro, o Signore, e splenda ad essi la luce perpetua. Rätsel der Ältesten. Riposino in pace. Amen. Ach, er hat jetzt das alles angezündet. Hey, der Ratzen. Was macht eine Ratte? Nicht, dass du wieder auf der Scheiße ausrutscht, Antonio. Also, war der andere. Vielleicht Pater Crescenzo? Das müssen wir jetzt fast lesen, das hilft nicht. Sein Schreibstil ist exzentrisch. Ja, Ruhe jetzt, ich muss lesen. Hallo. Irres Gekritzel. Welcher Tag, welches Jahr? 1578. Vielleicht, hier verpufft die Zeit. Ich folgte den, apropos Zeit. Es ist 10 vor 10, möchtest mich du verarschen? Okay. Ich folge den Zeichen zu diesem verfluchten Ort. Zu welchem Preis, Pater Crescenzo? Crescenzo, ich kann das nicht aussprechen, Crescenzo, ich hätt ihm zuhören sollen. Ich weiß nicht, verloren, ich bin verloren, es gibt kein Entkommen, mein Verstand verrottet. Ich spare Licht, damit die Finsternis mich nicht ganz verschlingt. Nein, ich muss dieses Miasma der Verzweiflung austreiben. Wer auch immer dieses finden mag, verwendet die Karte, findet die abscheulichen Einritzungen. Was verkünden sie? Vielleicht ist alles vergebens, die Tinte geht aus. Himmlischer Vater, rette mich. Also irgendwas müssen wir finden. Das Gekritzel, findet die abscheulichen Einritzungen. Abscheuliche Einritzungen wo? Was ist das auf dem Tisch? Kann ich das nicht einsammeln? Sehen. Achso, da liegt nur, oh, eine Karte. Eine Karte der geheimen Inschriften im Vatikan. Das könnte eine Karte der Inschriften sein, die du erwähnt hast. Ich halte das für eine Sackgasse, Indy. Aber wenn du mir Fotos dieser Inschriften bringst, können wir sie in meinem Büro untersuchen, ohne Aufsehen zu erregen. Gut, ich besorge dir Beweise. Hast du eine Kamera für mich? Was ist denn das für ein Gerät da? Nein, aber sprich mit Ernesto, dem alten Hausmeister, über das Fundbüro. Er hat im Postgebäude des Vatikans ein paar Sachen günstig abzugeben. Das ist ein besonderer Schlüssel. Eine Stunde geht der heute nicht mehr. Er gewährt Zugang zu Orten im Vatikan, die Priestern vorbehalten sind. Verlier ihn nicht, Indy. Ah, ein bissel tun ma schon noch. Ich pass drauf auf. Ich muss leveln, Leute. Das hilft nicht. Ich muss für diese arme Seele ein Da ist halt leider nicht recht viel Überstunden drin. Ich bin in meinem Büro, falls du was brauchst. Ein bissel? Oh, nicht viel. Das hilft nicht. Wahrscheinlich ein Hörgerät aus 1936, hat's doch keine sicheren Hörgeräte gegeben. Oder? Weiß nicht, Digi, weiß nicht. So, jetzt hab ich wieder keinen Stecker, nicht aufpasst vor lauter. Warte mal. Ja, und die Tür kann man auch nicht aufmachen. Jetzt Moment, aber was genau muss ich jetzt da? Die gestohlene Katzenmumie, Entdeckungen, Rätsel der Ältesten, uralte Relikte im Vatikan finden, Feldnotizen. Haben wir alle die Blutbullen, das haben wir. Muss ich ihm jetzt da folgen, oder was? Zur Post begeben. Die gestohlene Katze zur Post begeben. Ist der Viereck, die Ding, das verstehe ich nicht ganz. Warte mal. Machen wir mal so. Wird mir das da herin irgendwo gezeigt, wo ich hin muss? Aufhören anscheinend wieder. Herr van Hinden! Hauen Sie sich ins Bett hinein, ich wünsche wohl zu schlafen. Ich glaub, das ist ein iPod, wo seine AirPods angeschlossen sind. Mit dem Apple Air Kabel. Apple I-Kabel. Na, da können wir mal wieder aufsprinten. Da ist ewig. Eine spannende Entdeckung, mein Freund. Ich hoffe, sie wird dir nützen, obwohl ich meine Zweifel habe. Das wird sie. Da bin ich sicher. Jetzt, so, jetzt rumpelt man da raus, wenn er sagt, ich muss da hinten. Ey, Popo! Naja, wir haben einen Schlüssel gekriegt. Das ist offensichtlich kurz gekommen. Ich wollt schauen, ob ich die Vasen kaputt machen kann. So, auf oder obi? Wir müssen obi, also gehen wir auf. So wie wir's immer machen. Da kann man nicht sprinten. Bist du der Hausmeister? Du bist Hausmeisterin mit dem Kopftier. Kann ich da rein? Oh ja, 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 ja. Ja, wer weiß, was wir finden. Ja, da waren wir schon. Das ist, ne, aber das Leveldesign find ich so eigentlich gar nicht mal so schlecht. So mit, geht's ja umeinander, das ist nicht komplett schlauchig. Das ist die untere Bibliothek und jetzt geht's wieder ganz woanders hin. Aber einen Sinn dahinter hab ich noch nicht ganz verstanden, muss ich ganz ehrlich sagen. Also man muss nur 25 Mal hin und her. Der Vatikan hat viele Geheimnisse. Vatikanstadt! Muss mit der Katzenmumie Der Heilige Stuhl, Europa. Ich sollte mich um die Kamera kümmern. Mhm. Okay. Gab's da nicht eine Ausgrabung im Vatikan, die ein britischer Professor geleitet hat? Vielleicht ein Hinweis. Ich wollt grad sagen, jetzt mal, wenn du solche Zellen findest und tatsächlich lest, war's halt geil, dass dieser Hinweis nicht fehlt, sondern dass du im Text außerlesen musst, obst irgendwo was finden kannst, was interessant war. Das war cool. Vorfallsbericht, Diebstahlanzeige. Habe den Jungen dabei erwischt, als er beschlagnahmte Artefakte klauen wollte. Er stammt aus England. Meint, er wäre mit diesem verwirrten Professor hier, den Ventura von der Ausgrabungsstätte verwiesen hat. Habe ihn in die Zelle gesperrt, bis wir wissen, was wir mit ihm anstellen sollen. Gezeichnet Giuseppe Marifosci. Also ist irgendwo irgendjemand in einem Gefängnis, den wir rausholen können. Qualcosa che non torna. Geh weg! Puoi farcela! Ti farò piangere! Jetzt alle fertig auf mich! Ja, Alter, was? Ah, wieso ist die Kamera? Ah! Credete che la guerra finirà? Ah! Was ist jetzt, Alter? Ich versteck mich wieder, ich versteck mich in der Bibliothek. Prendi questo! Lo fai sul serio? Il Duce e l'Italia! Warum? Qua, verme! Coraggio! Ti faccio nero! Fascisti. Alter, haben wir seit dem Reset schon wieder 18 Mal gestorben? Kruzifix. Okay, mir klauen. Warum haben da eigentlich, haben da alle Corona oder was? Wieso reißen die alle? Salve, padre. Salve, padre. Ach du Scheiße. Zahlenschloss. Na, wie kommen mir da wieder weg? Okay. 1337. Ich hätt's gern ausprobiert, aber ich weiß, dass es nicht funktionieren wird. Ich dät mich grad nach einem Hinweis umschauen irgendwie ans Zahlenschloss, aber ich seh nix. Ja, so blöd, so blöd han nicht mit Faschisti. Die guten Europaletten, was die wert han. Ehi là, padre. Ja, Gesundheit, Padre. Was ist mit dem da herin? Hast du da irgendwas, was mich interessieren kann? Nö. Wo müssen wir denn hin? Ich bin mir nicht sicher, ist es. Warum kann ich da. Ob das so open-worldig ist, wie mir's vor. Apostolischer Palast. Seh ich da irgendwo, wo ich hin muss? Nö. Warum seh ich da jetzt keine Karten nicht? Muss ich. Ah ja. Ah ja, gut. Kümmern wir uns noch um die Kamera. Schub war ebbs mit 38 am Schluss. Das stimmt. Sehr gut aufgepasst, Mister BY1516. Nenn die mal um, wer nennt denn so? Ja, und dann nenne ich die Bü. Viale del Belvedere. Die Models schauen auch alle gut aus. Es ist, mir kommt's natürlich. Possa lo Spirito Santo riempirvi il cuore, padre. Grüße, Pater. Aha, jetzt glaub ich, hab ich AIDS. So, mir gehen, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Siete autorizzati a transennare quest'area. Cosa vi importa? Oh, einen kurzen Schlaganfall gehabt. L'articolo 4 dei patti Ah, da müssen wir. Di quattro Stazioni. Da, wo F, F da? Ich hoffe einfach, dass uns keiner sieht. Das ist ein bissel zag. Tschüss. Ma l'unica autorità del Vaticano è il Papa. Buon pomeriggio, padre. Gott segne Sie. Denkt sich der nix, wenn der Padre sich da. Du hast einen gesperrten Bereich betreten. Deine Verkleidung wird dich nicht schützen. Bewege dich geduckt, um unentdeckt zu bleiben. Aha, aha, aha. Ist er dir? Ja. Wo soll ich mich jetzt da geduckt? Ich bin am Haus da oben! Soll mich generell keiner sehen, wenn du mich fragst. Wo geht's hin? Ich seh's da schon, komm ich da mit. Ah, ja. Da ist schon wieder ein Hund. Okay, das macht's von selber. Oh, und da ins Fenster da rein, ja. Nehmen wir aber das da mit. Wieso kann ich das nicht nehmen? Das ging leichter als erwartet. Psst. Vatikankarte, sehr gut. Da müssen wir rein. Ich muss mir unbedingt den Kartenknopf woanders hinlegen, weil auf J krieg ich einen Schlaganfall. Va bene, ma il secondo peggior fratello sei tu. Comunque la ragione per cui il capitano ci tiene qui e non in Spagna a combattere è perché hai sparato al suo gatto. È stato un incidente. Il capitano è stato comprensivo. Ma se ha pianto per una settimana. Gli ho comprato un gatto nuovo. No, hai trovato un gatto nuovo, che aveva pure la rabbia. Schleichi, schleichi. Non avevo soldi per un gatto nuovo, visto che li avevi spesi tutti tu in vino. Warum hab ich jetzt da ein Ausrufezeichen? Erfordert Kellerschlüssel. Scheiße, hab ich da irgendwas übersehen? Fällt mir bei meinem Kellerschlüssel. Mit wem redet denn er da? Che dire, geniale! Pensi davvero che il capitano non se ne sarebbe accorto? Certo che no. Da ist der andere mit seinem Hund. Haben wir was übersehen, hä? Haben wir da einen Kellerschlüssel? Gehen wir noch mehr rein? Da war ja noch eine Tür. Da wer drin. Ach du Scheiße. Schleichi. Ich weiß immer noch net, ob se mich hören kennen, wenn ich. Is er ein Guter? Voi due, forza, al lavoro! Signor sì, capitano. Cutscene time! Finalmente. Era più di mezz'ora che discutevano. Da non crederci. Manche Leute hören sich selbst gern reden. Ah, ein Amerikaner. Ja, die Faschisten sind, wie heißt es? Ah, ich sage da nichts. Sie haben etwas verloren, ja? Vielleicht finden Sie es ja hier bei mir? Ja, ich brauche eine Kamera. Antonio sagt, Sie hätten ein paar Sonderangebote? Antonio schickt Sie? Ist ein Freund. Antonio ist ein elender Falschspieler. Auf Wiedersehen. Nun, Moment. Das war beleidigt. Wir finden eine Lösung, hm? Ich habe nur eine Kamera und das ist wirklich eine ganz besondere. Recht klein. Sehr gut sogar, muss ich sagen. Und sie macht Fotos in Farbe. Oh, so wunderschön. Dafür müssten Sie... Nun, sie ist sehr teuer. Viel zu teuer für Sie. Hören Sie, ich muss ein paar Bilder machen und es gibt hier keine andere Kamera. Also? Nun. Ja, gute Leica is das von damals. Also, eine alte hab ich auch noch, vom Opa. Dies ist Ihr Preis. Ich versichere Ihnen, das ist mehr als fair. 379 Lire! Wie viel is denn das wert heut? 80 Cent! 80 Cent! Okay, Kamera. Und die ist wirklich so gut, ja? Ich werd sie kaufen müssen, oder? Mir wird nix anderes übrig bleiben. Was tust du jetzt da, was ist das da? Dieses wunderschöne Stück erfordert angemessene un occhio della testa. Was ist das? Bücher im Vatikan? Ach, da kann man sich. Okay. Gerade kein Bedarf. Okay, is eigentlich auch ganz cool gemacht. Da kannst du jetzt net umschauen und Sachen klauen und so, aber wenn wir's kaufen müssen, nehm ich mal an. Klauen werden wir's net können. Oder is es gefressen? Nein. Die Kamera gehört Ihnen, Signore. Und sagen Sie Antonio, er ist ein lausiger Betrüger. Ah, witzig. Danke, Ernesto. Irgendwas zeigt's mir da noch an. Kann ich jetzt einfach. Probieren Sie Ihre neue Kamera aus. Moment, eine neue Kamera. Ernesto, look at me! Wunderschön. Das Beitel kann ich net anschauen. Gut, Signore. Dann viel Spaß mit Ihrer Kamera. Mit Zoom? Na, schaut doch gut aus. So, da kann ich jetzt einfach umeinander spazieren, oder was? Top. Ah, das Ausrufezeichen heißt, ich bin in einem gesperrten Bereich, da darf mich keiner sehen, aber da is wurscht. Okay, aber wie find ich jetzt diese Inschriften? Lass mich mal schauen. Lassen Sie mich mal schauen. Was haben die eigentlich alle an Katar da unten? Was ist denn mit denen? Interessa cosa dice Padre Ventura. Non puoi semplicemente... Jetzt gehen wir mal da her. Geh mir rauf. Ganz klar bist du jetzt als Bildreporter getarnt. Schon ein bissel. Da waren wir doch grad oben, oder nicht? Der Herr sei mit Ihnen. Aber irgendwo müssen da die Inschrift da unten, ne? Rauf. Und dann auf der anderen Seite da um, hä? Immer da irgendwie um. Da müssen irgendwo Inschriften sein, aber wie komm ich da hin? Gibt aber auch mehrere Kreise und vier Inschriften brauch ich. Schaut mir aber auch nicht so, als tät ich da reinkommen, ne? Gott sei Dank, dass das funktioniert, sonst hätt's wieder einen Topf gegeben. So, da suchen wir uns auf alle Fälle noch eine, gell? Wie tut man das wieder entpeitschisieren? Auf F, okay. Mal sehen, wie das funktioniert jetzt da. Jetzt steppt man da raus. Dann muss da draußen eine Inschrift. Ah ja. Da ist eine Inschrift. Das heißt, ich muss die jetzt einfach abfotografieren, oder was? Gut, is kei Inschrift, ich hab schon gecheckt, aber ich war jetzt falsch am Rundumgehen. Aber is da irgendwo e Inschrift dran? Da is doch gar kei Inschrift irgendwo dran. Doch, da vorn. Ich muss den Blickwinkel ändern. Hä? Da is e Kerzen, zwo Manschkerl und so e goldene Statue. Is da irgendwo e goldene Statue, von der aus ich das machen muss? Was meint er mit Blickwinkel ändern? Ich seh doch da, ich kann doch, ja, vielleicht so? Ah, nicht gut. Ich brauche einen anderen Winkel. Versteh ich nicht. Na, versteh ich nicht. Vielleicht muss man einfach mal im Brunnen einspringen. Rätsel, Gerätsel, ja, ja. Wieder eine Inschrift. Okay, das hätt man besser machen können. Das hätt man besser machen können, dass ich da net in den Weiher einspringen muss, um das geschissene Foto da jetzt zu machen. Der Zeratul schreibt noch ein Stück weiter weg. Ich glaub, dass wir eher ein Stück weiter ran hätten müssen. Ich bin jetzt drin gestanden, jetzt ist es nämlich gegangen. Komisch. Ich hab allerdings, glaub ich, auch nicht alle drei Stufen ausprobiert, aber also. Lässt sich nicht täuschen. Tutte queste camicie nere in Vaticano. E tutte queste di babbi di puppi. Ah, das ist da oben. Ho sentito che il duce verrà qui a breve. Wie werden wir da raufgehen? Sembra di sentir parlare una scolaretta. Sono solo un ammiratore della grande opera di Mussolini. Wie werden wir da raufgehen? Mit keinem Weg. Hab auch ewig gerätselt. Na, so lang hat's gar nicht gedauert diesmal. Was tun denn die da hinten? Ach, schwatzen. Kann ich mich da nicht? Shit, Alter, das wollt ich nicht. Dio vi benedica, padre. Gott segne Sie, Padre. Padre, Padre! Che cosa? Scusi. Gehen wir da rein? Nö. Andere Seiten? Was sagt mir jetzt das Symbol da oben links? Weiß ich nicht. Dass ich die Kamera drin hab, oder? Weiß ich nicht. Mit Q kannst du die Kamera wegtun. Ja, ja, das weiß ich, aber das Symbol links oben, ganz links oben im Monitor, interessiert mich grad, was das bedeutet. Bloß weg hier. Ja, ja, weil wenn ich da hergeh, dann kommt das Symbol wieder, oder? Ja, genau. Da kommt das Symbol dann wieder. Seh ich die Inschriften von da? Niemals, oder? Ja, ja, da gibt's was zum Fotografieren. Das hab ich jetzt schon rausgefunden. Wir müssen halt irgendwie da aufkommen. Ah, das schaut doch vernünftig aus, hä? Oh, Schwester Engelberta, schau mal das. Ah, ja. Da, schau her. Ja, also jetzt mal ganz im Ernst. Ich hab mit viel schlimmeren Totalausfällen gerechnet. Ich sag das, wie's ist. Wir haben jetzt auch noch nicht recht weit, muss man auch sagen. Ich mein, die erste Tutorial-Map, die hat Spaß gemacht. Ich find das Nostalgie-Intro, find ich ganz cool. Jetzt machen wir mal so. Jetzt probieren wir mal, ob der Zoom funktioniert. Schlechte Perspektive. Reparaturset nehmen wir mit. Gehen wir wieder nach da ohne. Ich brauche noch mehr Fotos. Es steht auch dann unten in so einem kleinen Button dort, Foto machen, und dann zählt's auch für die Quest. Hab ich's schon verstanden. Die Frage ist jetzt, ob man da noch weiter aufkommt, weil da kann man nämlich auch auf. Die Frage ist, ob mir der Nazi-Typ da weg tut. Molto strano. Das wollte ich Du scheinst etwas wackelig. Das ist kein Foto von ihm. Ottimo pugno! Da haben jetzt da unten auch alle grantig. Oh, was ist denn das? Verschwinde! Sin jetzt alle annern aa widder uff mich grantig. Der Bot Robot schreibt: Spielt Birger in die nächste Woche noch einmal? Da kannst du mich giften, was sagts ihr? Spielen mer des nächsten Montag nochmal oder net? Ich find's wirklich nicht schlecht bis jetzt. Da gibt's nichts daran auszusetzen. Sprengi, wieso? Wieso traurig, wieso den? Wieso den? Ich mach kaa Umfrage, hört's ab mit einer Umfrage! Schreib ja oder nein in Chat, ey! Mir gefällt's aa bis jetzt wirklich gut. Des kimmt also davor, so weit haben se uns brocht, dass ich so voreingenommen an Spiele anigeh, dass wenn's en Stream nicht geben würde, hätt ich des nie und niemals, hätt ich des Spiel gespielt. Da blitzt da irgendwas, seht ihr des da die ganze... Niemals hätt ich des da! Oh, da is gesperrt. Hoppla, Entschuldigung. Oh mein Gott, da is alles voller Nazis. Die Frage is, wo mer hin müssen. Aber wart einmal. Da oben da eine Inschrift, möchtst sagen. Haben mer gleich zwei Fliegen mit einer Klappe zusammendroschen, oder was? Umfrage, ja, schaut echt gut. Ganz ehrlich, ich darf jetzt noch net, ich sprich noch keine Empfehlung aus, sich das Ding für 70 Euro zu kaufen, auf keinen Fall. Wer weiß, was für eine Totalausfall-Scheiße das noch kommt. Nobody knows. Aber bis jetzt Noch ein weiteres. bin ich echt, fängt. Verfluchte Schwarzhemden. Verfluchte Schwarzhemden? Die Frage is, wo mer da jetzt noch überall hinkommt. Da unten, da is aa noch, ah, da oben. Kann mer da so e ganz e schmale Ledge, kann mer da gehn? Tatsächlich schon, ja. Das Map-Design gefällt mir ganz gut, das is echt in Ordnung. Bis jetzt. Und wenn mer dann da mal in so Tempel umeinander rennt. Ach du Scheiße. Mann. Ach du Scheiße. Wie kommen mer jetzt da vorbei, ohne dass ich... Oh shit. Cosa sta? Cosa? Scheiße. Hat keiner gehört, das war der Bibliothekar mit seinem Stempel, haut's ab. Wird von der anderen Seite geöffnet. Ach du Scheiße, was ist das denn jetzt? Okay. Ich wiederhole mich. Nur ungern, aber ich wiederhole mich. Das Map-Design ist echt cool, wenn du selber mal ein bissel schauen musst. Es gibt zwar nur einen Questmarker, mein HUD, das ganze HUD ist sehr leer. Ich seh nicht überall, ja, rechts oben ist eine Minimap, da ist die, da ist das. Ich pass viel besser automatisch nach einer Zeit auf meine Umgebung auf und so. Ausgrabungsstätte. Ich hab keine Ahnung, ob ich da überhaupt her muss. Man, natürlich schau ich da auf die Karten, das ist, ach, da unten ist was, oder was? Ist das der Typ mit der Ausgrabung? Der Sound vom Zuhauen hört sich wirklich an wie Pistolen. Ja, aber wie soll ich denn jetzt da oben kommen, ohne dass mich jemand sieht? Wie komm ich da wieder auf? Komm ich da wieder auf? Scheiße, jetzt haben wir verschissen. Non mi convince. Was tu ich jetzt da? Ich check halt noch nicht so ganz, was da was ist. Ich möcht halt gern mit der Maus über irgendwas da drüber gehen. Kann ich das, geht das irgendwie? Ich kann zoomen, ja, herzlichen Glückwunsch. Dass man das da rechts oben, Vatikanpost. Ah, okay, steht dort. Das ist der Hof. Das ist die Bibliothek. Wir haben da in der Ausgrabungsstätte und das links ist keine Ahnung was. Aha, aha. Haben wir eigentlich schon mal gespeichert? Kontrollpunkt laden vor 2 Minuten. Warte mal, kann ich da. Da, wenn ich jetzt oben spring, dann hört er mich, oder? Halt, stopp! Da gibt's was zum Fotografieren, aber ich seh's nicht. Das ist ein bissel unübersichtlich, weil ich die ganzen anderen Leute nicht seh. Im Trailer ist mehr Action wie in dem ganzen Spiel. Ja, wir haben ja auch noch direkt am Anfang. Also, es wird schon noch kommen, nehm ich ganz schwer an. Warum schaut mich er da? Hoppala. Wieso schaut mich er da so wütend an? Ich spring jetzt einfach mal ab und schau, was passiert. noi, è a terra! Cosa succede? Fermo dove sei! Non ti muovere! Sarebbe una lotta? Haben wir irgendeine Waffe? Ah, trovato! Sono andato! Weg da! Irgendwie ist schon geil, mit dem scheiß Knüppel die Leit zum über den Haufen prügeln, weil sie sich so wuchtig anfühlt und anhört, dass ganz aus ist. So, irgendwo muss ich was fotografieren. Wo? Da! Schau hin! Das sollten genug Fotos für Antonio sein. Genug Fotos für Antonio! Wie kommen wir jetzt raus aus der Scheißbude? Zu Antonio zurückkehren. Ja, ihr seid lustig. Wo? Komm ich da irgendwo aussi? Ist schon wieder irgendjemand miad. Wenn ich da jetzt einfach rausspazier, fehlt sich dann was. Che succede laggiù? Das war's net. Gehen wir wieder ganz auf übers Dach. Ist das eine Idee? Haben wir da kommen? Also, aussi möcht ich noch. Da gibt's auch was zum Fotografieren, oder was? Upsi. Wird auch von der anderen Seite geöffnet. Michi! Merci für den Fünfer. Kuss auf die Nuss. Danke dir. Ein Pernecker Michi. Ein Attacks hab ich übersehen. Ein Hansi hab ich übersehen. Alle hab ich übersehen. Ich hoff, ihr seid mir nicht bös. Oh, da haben wir kommen, glaub ich. Da können wir uns wieder schleichen. So. Können wir nämlich da so aussi. Aber wo sind wir? Ich weiß nicht mehr, wo wir gekommen sind. Das ist ein bisschen, bin ja ein bisschen Orientierungsdepp, weißt du sehr. Bazooka Joe! Hab ich den Birger, hab ich jetzt endlich Feierabend, hab mir dann die Nachschau angeguckt, bin gespannt, was das Spiel so kann. Erstens einmal ist es mir abgehackt, es gibt zwei Streams, aber am Anfang hast du nicht viel gesehen, muss man auch ganz ehrlich sagen. Da haben wir gekommen. Da wünsche ich viel Spaß. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin sehr positiv überrascht. Ach, da sind wir irgendwie gekommen und dann auf, jetzt pass auf. Springen wir da so runter. Kriegen wir, dann haben wir da außen. Und dann, glaub ich, haben wir wieder am Dach rum, hä? Na, was ist jetzt da? Da sind die Animationen ein bisschen fragwürdig. So, zurück zum Antonio. Antonio! Liefere mir den Cliffhanger, los! Das gute alte, da kann ich das gute alte, ui, kann ich nicht ausbackeln, weil das geht zu langsam. Geht zu langsam. Padre Antonio ci è stato di... Di Antonio, cesta di madre, puta di Pensavo che mi piacerebbe avere una sua foto ricordo per quando torneremo. Wo müssen wir hin? Chiedigliela. Ne sarà sicuramente felice. Wo ist sein Büro gleich wieder? Ist da sein Büro drin? Nö. Das war eins oben, glaub ich, gell? Ja, das hat keiner gesehen. Tät ich auch sagen. Sprinti. Und, Indy? Hast du mir irgendwelche Beweisfotos für Pater Crescenzos fantastische Behauptungen gebracht? Langsames Hui. Top! Inschriftenfotos! Geben! Okay, hier sind die Bilder. Darf ich mir die Lupe ausleihen? Ja, natürlich. Was schauen wir uns jetzt da an? Oder? Einige dieser Inschriften wirken eher wie Vandalismus. Vandalismus? Aber ich sag euch was. Was die Inschriften bedeuten! Werden wir nächsten Montag erfahren. Meine Damen und Herren, wir haben schon wieder eine brutale Woche vor uns. Damit habe ich nicht gerechnet, dass das da eventuell wirklich ein gutes Spiel ist. Sag ich dir frei weg, wie es ist. Cliffhanger, was auf den Beutel drauf ist, finden wir nächsten Montag raus. Kannst du mal Gift drauf nehmen, dass wir das nächsten Montag nochmal spielen. Ganz furchtbar wichtig. Letztes Mal eine Ansage, bevor sie alle wieder schleichen. Wer noch, es ist jetzt, weil heute der letzte Tag ist, ja? Wer noch Jahresmerch-Motiv braucht für Weihnachten oder sonst irgendwas, nur noch heute versandkostenfrei. Ansonsten gibt's keine Aktionen mehr bis irgendwann im Januar. Gibt, wie immer, vielleicht is ja grad jemand da, der's noch gar net gesehen hat, Kissen, T-Shirts, Pullis, Tassen, Email-Tassen, für Mädels, für Buam, für Kinder, für Klein, für Groß, bis 3, 4, 5 XL, et cetera, et cetera. So. Und jetzt is Ruh. Am letzten Tag, wo man bestellen kann, geh ich euch dann noch auf den Sack. Wo is denn jetzt der Chat wieder hin? Machen wir mal das Spiel zu. Gutes Spiel bis jetzt. Ich hatte meinen Spaß. Ich sag das, wie's is. Keine Totalausfälle. Jetzt müssen wir mal schnell den Chat aktualisieren. Geht das dann? Hallo? Hallo Chat. Jetzt schau her. Dafür geht der Chat nicht. Meine Damen und Herren, alle, die sich noch am Gameplay direkt immer schleichen, Kuss auf die Nuss, danke fürs Zuschauen, Like-Button smashen, das wär mir ein großes Fest, Dankeschön. Und jetzt is Ruhe. Jetzt gehen wir bis um halbe, jetzt machen wir noch 5 Minuten Bletschmatz, über was unterhalten wir uns, wo sind die PoE-Spieler, wie weit seid's, was sagt's? Königin Elsa schreibt, war sehr kurzweilig. Das hat mich jetzt auch, mir hat wirklich jetzt grad wieder mal der Schlag getroffen, wie is es 10 vor 10, ich möcht mich verarschen. Wir haben grad erst angefangen. Stoshi, danke für 12 geile Monate. Stoshi, Sie bedanken sich bei niemandem. Kuss auf die Nuss, danke dir. Ich sag merci. Nicht du zu mir. So läuft der Hase. Der Deathbringer schreibt, viel Spaß in PoE 2. Ja, da werd ich heut auch nicht mehr allzu lang spielen, aber ein bissel noch. Ich bin halt, also ich bin schon fertig. Ich bin mit zweimal drei Akten durch. Ich hab einfach zwei, drei ziemlich krasse Items gefunden. Ich renn immer noch mit so viel Schrott umeinander, aber mein Mainhand und Offhand is so verfickt stark, dass ich einfach durchlauf. Ich hab jetzt über 40 Stunden Playtime. Das war übers Wochenende ein bissel narrisch, ja, von der Früh bis auf die Nacht, genauso wie ich's gesagt hab. Und die Zeit is so vergangen. Heut auch, der ganze Nachmittag, zack, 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 und es war auf einmal auf die Nacht. Ich bin sprichwörtlich in einer Map drin gewesen bis 5 Minuten vor dem Stream. Naja. Björn! Wir sehen uns dann im Nachschau-Squad. PoE is so scheißegeil, ich bin Level 11 und es bockt so hart. Mister Björn, Piano, die Zeit wird kommen, wo du es verfluchen wirst. Ich geb's auch ganz offen und ehrlich zu, am Samstagmittag irgendwann war ich beim ersten Aktboss. Und da war mein Arsch noch ziemlich weit unten. Und ich glaub, ich hab 15 oder 20 Tries für den ersten Boss gebraucht. Wohlgemerkt, ich hab ein Minion-Build. Der Typ kommt, der schlagt meine Minions, ich hab keinen Schaden mehr. Steh da. Okay. Und ich hab die ganze Zeit aus Leichen meine Minions beschwört. Mein Hauptschaden. Ja, da gibt's aber keine Leichen bei die Bosse. Schlecht. Da taten zwar so Wölf kemma, so kleine, ich mag jetzt da nicht zu viel spoilern, wer noch nicht so weit ist, da taten kleine Viecherl kemma und so, aber da bleibt keine Leiche liegen. Oh, es war ein bissel dumm. Minion-Build mit Banana! Na, ohne Banana, mit Granaten schmeißen. Björn, merci dir. Zehner hätt's nicht gebraucht, aber danke schön. Kuss auf die Nuss. An den Michi ebenfalls, merci für den Fünfer. Ich wünsche viel Spaß. Schöne Grüße an Österreich. Stoshi, merci, Bazooka Joe, merci, Michi, merci, Attax, merci, Hansi, Joe, Löwensepp, merci, alle merci. So. Du, ich hab 110 Stunden in Stalker 2. Ja, Stalker 2 is auch ein gutes Spiel. Es is auch ein gutes Spiel. Brauchen wir nicht schwatzen, spielen wir am Mittwoch übrigens. 20 Uhr geht's weiter mit Stalker 2. Und diesen Freitag sehen wir uns nochmal mit einer Runde Path of Exile 2. Was wir da dern, weiß ich noch nicht. Also ich werd jeden Tag einisuchten wie ein Behinderter. Ich zeig euch dann meinen fertigen Charakter, was ich bis dahin rausgefunden hab, weil ich mit Sicherheit, also ich geh davon aus, dass ich dann weiter bin als die meisten da herin. Geh jetzt einfach mal davon aus, weil ich halt einfach ein bissel mehr Zeit hab wie die meisten und weil ich einfach Bock hab und dann tu ich nichts anderes mehr, dann vergiss ich teilweise, dass ich Hunger hab. Und dann schauen wir mal, wie's ausschaut. Na, vielleicht kann ich dann auch schon ein bissel besser Tipps geben, was macht Sinn, was nicht. Wer das dann natürlich nicht hören will, weil er auf Guides verzichtet, ein Guide mach ich auch nicht. Ja, also ich bin kein Guide-Schreiber, aber halt einfach ein paar so Kleinigkeiten, was mir auffällt, was man besser machen könnte am Spiel. Da gibt's mittlerweile schon ein paar Sachen, da wo ich mir denk, das könnte man besser machen. Ich find zum Beispiel, dass der zweite Akt ein ziemlicher Durcheinander ist. Mit dem Hin- und Herporten und so weiter. Und dann gehst einmal net über dei Portal zurück, sondern gehst mit dem Wegpunkt direkt hin. Dann ist das Gebiet wieder resettet, dann musst alles wieder laufen. Dann find ich, teilweise sind die Gebiete so pervers riesengroß und die Sachen so schwer zum Finden, dass ganz aus ist. Was ich absolut geil find, ist diese Ausweichrolle ohne Cooldown, dass du deine Casts abbrechen kannst, et cetera, et cetera. Es ist, glaub ich, ich glaube wirklich, es ist aus dem Stand, und es ist grad einmal in der Early Access, es ist noch net einmal alles freigeschaltet. Aus dem Stand wird das Ding, wie soll ich sagen, was Elden Ring fürs Dark Souls-Genre ist und was haben wir noch so Genre-bezeichnet, was für normale RPGs Baldur's Gate 3 geworden ist letztes Jahr, wird Path of Exile für Action-RPGs. Ich muss es so sagen, da kann Diablo nach Hause gehen, da kann Diablo nach Hause gehen. Und inklusive das Zweier. Der Deathbringer schreibt, ja, das Pacing ist langsam. Das stimmt. Aber stimmt irgendwie auch net, find ich. Das, glaub ich, kommt mir auch bloß so vor, weil wir Diablo-verwöhnt sind. Ja, da rennst du 20 Stunden, net einmal 20 Stunden, in 20 Stunden bin ich Level 100. Da rennst du 3, 4 Stunden umeinander, dann hast du net einmal wahrscheinlich, dann hast du dein groben Build beieinander und fetzt durch die Viecher durch. Ohne Hirn einschalten, ohne alles. Scarecrow schreibt, stimmt es, dass man so gut wie keinen Loot findet, sondern dass man das hauptsächlich beim Händler kaufen muss? Das ist das Einzige, was ich ankreiden tät. Ich find, der Start und die Starthürde ist noch ein bissel zu viel. Ich hab mir am Anfang auch hart da. Aber warum? Du kannst dir diese Fähigkeiten-Gems nicht kaufen. Das heißt, die müssen dir zufällig droppen. Und am Anfang droppen die net viel. Mittlerweile, ich bin durch, ich glaub, ich hab, keine Ahnung, ich glaub, ich hab 100 sechene Gemstones und Support-Gemstones zum Ausbauen auf Level 14. Was, glaub ich, das höchste Level ist, das es gibt. Was zumindest bei mir droppt bis jetzt halt. Zumindest gibt's keine Skills, die höher wie Level 14 sind, die können dann schon höher werden. So. Ich find, dass das den Einstieg so krass macht, weil du da am Anfang festfahren kannst. So ist es mir auch gegangen. Na, ich hab diesen Boss nicht geschafft, weil ich keinen Schaden drauf krieg. Und irgendwann trifft er den mit seinen Mechaniken und dann bist du hin. Und da bin ich vielleicht schon so kurz davor, dass ich sag, weißt du was, fick dich mit deinem Necromancer-Scheiß, ich spiel irgendwas anderes. Aber dann hab ich noch ein bissel umeinander gegrindet, hab noch ein, zwei Level gemacht, hab mir die Gemstones geholt und hab einfach ein paar andere Skills noch ausprobiert. Und weiß ich nicht, vielleicht hat jemand anderes ja noch auch das Problem, wer Necromancer spielt. Ganz, ganz furchtbar wichtiger Spell durch die ersten drei Akte war bei mir Knochensturm. Das ist ein Spell zum Aufladen, dann fahren hinter dir lauter so Knochendinger auf und je mehr du aufladst, desto stärker ist der Schuss. Und wenn du auslässt, geht da so eine Welle an Knochensplitter auf den Gegner los. Das macht so asozial viel Schaden und mit dem hab ich ihn dann umgebracht. Also du kommst immer irgendwie aus, aber ich finde diese Hürde da am Anfang, in die ersten 10 Stunden, die kann einen Neuling das Gnack brechen, dass er abbiegt und nimmer mag. Find ich. Weil du dich einfach so ein bissel festfahren kannst. Du musst dann so lang irgendein Gebiet abfarmen, bis dir wieder so ein Fähigkeiten-Store droppt oder vielleicht einmal ein bissel ein besseres Gear, was am Anfang auch sehr selten ist. Und was ich auch noch find, ist, ich mein, ich weiß das jetzt, weil ich PoE 1 gespielt hab, die Crafting-Geschichte ist scheiße, die hat mir dann auch nochmal den Arsch gerettet. Wenn du gelbe Items nicht verkaufen für Gold, scheiß auf Gold, Alter. Und zwar nicht verkaufen, sondern entzaubern. Du kriegst jedes Mal so einen kleinen Shard, so einen kleinen Splitter. Und wenn du von dem 10 Stück hast, kannst du ein brauchbares blaues Item, die relativ häufig vorkommen, in ein seltenes Item umwandeln, plus einen Modifikator unten dran hängen. Und jeder einzelne Modifikator ist so krass spürbar, find ich. Ist mir zumindest so vorgekommen. Und das, was richtig wichtig ist, das ist in Diablo nicht so wichtig, find ich, ist Aushalten, Leben, Energieschild, Ausweichen, Rüstung. Bei mir war's, ich bin auf Leben gegangen. Und was 100 Leben Unterschied machen, ob die der Boss one-hit oder nicht, find ich, ist, glaub ich, für einen sehr oder für en Neuling einfach schwer einzuschätzen, der sich denkt so: „Ja, Alter, weil's die 50 Lehm auf dem Item da jetzt rausreißen?“ Ja, werren's. Tun sie. 50 Lehm is am Anfang scheiße viel. Is ja später noch gar net wenig. Hab ich zumindest so weit, wie ich jetzt bin. Ich hab auf meine Items so teilweise irgendwas zwischen 50 und 100 Leben. Und das reißt's dann aus, also. Ego schreibt: Aber genau das ist, was bei Diablo 2 war, bis dann zu Diablo 3 und Diablo 4 die ganzen Hin-und-Wieder-Spieler dazugekommen sind, die immer gewarnt haben, es ist schwer und es dauert zu lang und so weiter. Ja, und ich bin bis jetzt begeistert. Ich bin auch begeistert. Aber 10 %. 10 %. Warum werden die Maps, wo ich schon durchgelaufen bin, resettet, wenn ich mit dem Punkt wieder einifahre? Warum kann ich mich nicht nur mit meinem Portal da wieder ein? Dann ich lauf komplett in die andere Richtung und denk dann so: „Scheiße, jetzt muss ich wieder obe.“ Dann musst du die ganze Map ablaufen, 3 Minuten lang. Keine Viecher mehr da, weil du schon alles umgebracht hast. Das geht besser. Und das ist wirklich, ja, Mann, also das ist eine Beschwerde auf ganz hohem Niveau. Muss ich ganz ehrlich sagen. Aber das sind so kleine Sauberkeiten, wo ich mir denk, dass der Spielfluss einfach nicht so unterbrochen wird. Ja? Wieso muss ich jetzt die ganze scheiß Map nochmal clearen? Was soll das? Was ein Blödsinn. Et cetera, et cetera. Diablo 3 hat damals mir persönlich sau viel Spaß gemacht, aber Diablo 4 hat mich nach 30 Stunden circa nimmer gezerrt. Ist bei mir genau das, ja, 30 Stunden kann ich nicht sagen, ich hab ungefähr 250 Stunden in Diablo 4. Mei, ich hab mich saunarrisch auf Action-RPG gefreut. Es macht schon Spaß, so ist's nicht, aber du hast absolut recht. Da hat's einfach kein Endgame nicht gegeben in die ersten Seasons. Und ich hab mich dann irgendwann nach 100 Stunden mal gefragt: „Was zur Hölle mach ich hier? Was mach ich hier eigentlich? Irgendwelche Albtraum-Dungeons laufen und ich weiß eigentlich gar nicht, warum. Es gibt am Schluss ja nix. Außer die scheiß Uber-Lilith, und die ist einfach nur unfair und behindert. Die interessiert mich en Scheiß.“ Der Copinator sagt, kann aber echt nicht sagen, was der Grund ist. Doch, weil es immer das Gleiche. Weil, wie soll ich sagen, Diablo hat nicht recht viele Möglichkeiten, wie du deine Charaktere spielst. Der Skilltree ist ein Witz. Seien Sie mir nicht böse, aber die Fähigkeiten und Skilltrees pro Klasse in Diablo 4 sind ein Witz. Es ist so krass offensichtlich, was da zusammenpasst und zusammenspielt, damit's funktioniert, wo jede Klasse maximal zwei, wie soll ich sagen, maximal zwei Builds hat, damit du im Endgame durchkommst. Dann schaust du einmal in Path of Exile 2 an, wie viele Fähigkeiten das da gibt, was für ein Skilltree das da gibt und wie du deine Klasse zusammenbauen kannst. Mit die Ascendancies, mit die Skillsteiner und vor allem mit die, um die geht's eigentlich, das ist der eigentliche Wahnsinn, die Unterstützungssteiner. Ich mag jetzt keinem Neuling da herin die Vorfreude nehmen oder irgendwie schockieren, dass er, du hast bis jetzt ein Skilltree überlebt und ausgehalten. Wenn du das nächste Mal Rechtsklick auf eine Unterstützungsgemme machst und dann dir anschaust, was für eine du da jetzt zusammenschmiedest, dann passt du in dem Menü einmal auf, ganz unten ist ein ganz ein kleines Hackerl, da steht „Nur Empfohlene anzeigen“. Und dann tust du da das Hackerl einmal raus. Und dann fangst du einmal a scrollen an pro Fähigkeit, wie viel Unterstützungssteine das es eigentlich gibt. Wennst nicht überwältigt werden willst, tu es erst einmal nicht. Spiel erst nochmal 10, 20 Stunden und dann schau rein. Ich zeig's euch am Freitag dann. Ich hab auch noch nicht alle angeschaut, sag ich dir, wie es ist. Allein die Hexe kannst so unterschiedlich spielen. Es gibt ja noch nicht einmal ein Minion Ascendancy. Ich muss halt mit der Infernalistin momentan spielen, da hab ich Glück, da kriegt man so einen kleinen Höllenhund, der passt natürlich super in mein Minion-Build rein, aber der Rest wird dann schwierig. Ich muss jetzt dann ein bissel umskillen und mal schauen, wie ich mir das zusammenbau, dass ich auf Feuer umbau. Ja, vorher war alles die Physical Damage, jetzt muss ich irgendwie schauen, so mit, da komm ich nicht mehr recht viel weiter, jetzt muss ich irgendwie umswitchen auf Feuer, dass meine Viecher Feuerschaden machen, vielleicht, dass ich selber noch ein, zwei Fire-Spells hab und so weiter. Mal gucken. Aber das ist ja das Geile. Keine Guide zu schauen, kein nix irgendwie, weil dann kann ich's gleich bleiben lassen. Dann farm ich mir 500 Exalted zusammen, geh auf die Händlerseiten und kaufe mir meine Items aus dem Guide. Dann, oh wow, dann hab ich's durchgespielt. Wow, ich bin voll krass. Voll behindert. Ich hab Feuer, Eis und Blitz momentan. Sorg. Das ist einfach alles. Kriegst von mir einen unfassbar guten Tipp. Konzentrier dich mal auf eine Sache. Weil du automatisch nur 33 % Schaden machst von 100. Is nur so e kleine Anmerkung. Konzentrier di auf maximal zwo. Ich dät mi nur auf eins konzentrieren am Anfang. Weil du dann aa viel sauberer im Skilltree, gut, ich hab jetzt halt Zauberin noch net gespielt, aber ich kann mir sehr gut vorstellen, dass du irgendwann halt dann plus Feuerschaden, plus Eisschaden, plus Blitzschaden und du hast halt immer mehr davon, wenn du einfach in oa Richtung gehst. Da bin ich immer ein großer Fan von Eis. Warum? Weil Eis Gegner slowt und teilweise eigfriert. Da geht viel auf Elementarschaden. Stimmt, natürlich gibt's auch allgemeine Elementarschaden, aber Sie, Franz, Sie werden es schon rausfinden. Der Tag wird kommen, da erinnert's di an den 9.12. um 22:37 Uhr und denkst, der Fuck, er hat recht gehabt. Der MRC schreibt auch was Interessantes. Es ist das Nächste, was es noch anzukreiden gilt, wovor ich nur wieder Angst habe: jede Season erstmal 30 Stunden Kampagne spielen. Genau, das ist auch noch das Nächste, wo ich mir denk so, boah, leck, ob ich da oft Bock drauf hab, diese Kampagne jetzt. Ich hätt ja sofort Bock, einen zweiten Charakter auszuprobieren. Aber ganz ehrlich, ich hab keinen Bock, jetzt nochmal diese Kampagne zum Spielen. Und zwar für eine ganze Weile lang. Ich hab 40 Stunden, gut, ich muss ein bissel was abziehen. Das Spiel ist einmal gelaufen, da war ich beim Essen oder ich geh rauchen. Am Freitag 3 Stunden im Spiel gewesen, ohne zum Spulen. Und so weiter und so fort. Und ich sag einmal, effektive Spielzeit, glaub ich, hab ich 30, 35 Stunden. Ungefähr. Und auf dem Steam-Konto stehen, was hab ich vorher gesagt? 44,1. Naja, da gibt's vielleicht eine Abkürzung oder so. Ja, bis jetzt weiß man noch nix. Ich hoffe. Mal gucken. Aber geht's beim zweiten Durchgang nicht schneller, weil du zum Beispiel Bossmechaniken schon kennst? Ja, das natürlich. Das natürlich. Und wenn die Quests kämen, dann weißt du ungefähr, okay, dann muss ich da grob in die Richtung laufen oder ich muss auf das und das schauen. Natürlich geht es dann schneller. Ich hab für meinen zweiten Durchlauf von Akt 4 bis 6 quasi, man muss ja das zweimal durchspielen, um ins Endgame zu kommen, weil's Akt 4 bis 6 noch nicht gibt. Da wiederholt sich dann Akt 1 bis 3 einfach. War ja Welten schneller als beim ersten Mal. Aber gut. Ja, aber hast du nicht ganz unrecht. Das mach ich genau zweimal und dann. Es war auch das Problem in PoE 1, warum ich dann oft auch nimmer PoE 1 Season, ah ja, ich hätt schon Bock, dann hab ich kurz überlegt, weil ich die 10 Akte durch, ach komm, fuck you. Na, kein Bock. Keinen Bock. Es hat Diablo 3 besser hingekriegt mit dem Adventure Mode. Das ist richtig. Und ich hoffe halt, dass nebenbei, ich find, dass, ja gut, musst einmal die Kampagne durchspielen. Zumindest mit einem Softcore-Charakter diese Kampagne gespielt haben bei Release und wenn du das einmal gemacht hast, kannst du beim nächsten Charakter auswählen, was du spielen willst, Charakter, also Kampagnen-Mode oder gleich Atlas-Mode. Oder irgendwie so. Das war nur förderlich, weil ganz ehrlich, 30 Stunden, bevor du überhaupt mit der Season anfangen kannst, ist eh, mit Sachen, die du schon gesehen hast, da ändert sich ja nix. Brrr, schwierig. Und ich, wenn so in meine Freundesliste reinschaue, dann ist der Mister MRC ist 51, der Sharkbite ist 34, der Ego ist 16, der Ragnar ist 23, der Max ist 30, der Beni ist 7 und ich bin mit Level 69 da offensichtlich meilenweit am jeden voraus. Und das werden wir jetzt nicht abreißen lassen, bis um 1 in der Früh geht schon. Zukunftsbirger wird mich morgen in der Früh zwar rasieren, aber das ist mir scheißegal. So, schleichen wir uns. Sehen wir uns am Mittag. Stalker 2. Ich freu mich, wird gut. Freitag, freu ich mich auch, wird sicher auch gut. Außer ich hab mich bis dahin schon abgespielt. Kann gut passieren. Schauen wir mal. Dann werde ich 2 Stunden nur labern. Der Nächste schreibt, bin Level 58. Ja, passt. Bin ich 10 Level, dann hast mich. 58, ja, darf jetzt so Anfang Akt 3, zweiter Akt 3 sein. Ende Akt 2 vielleicht. Weiß nicht mehr genau. Hast du nicht vorheriges Jahr nicht so ein Diablo gespielt mit einem riesigen Skilltree? Ich hab letztes Jahr Diablo gespielt, ja, aber in Diablo gibt's keinen riesigen Skilltree. Ja, du meinst vielleicht das Paragon Board, ja, aber das ist einfach nur ideenlose Scheiße, muss ich ganz ehrlich sagen. Im Vergleich zu dem, wenn ich jetzt weiß, was man eigentlich haben könnte. So, jetzt schleichen wir uns ins Bett. Meine Damen und Herren, wir haben ein gutes Spiel hinter uns. Das, wenn lange so dahingeht, dann spielen wir das noch öfter, nicht bloß nächsten Montag. So, Alter, was ist? Gut gemacht, gut vertont, Musik gut, Grafik gut, Steuerung gut, Prügel hören sich an, als tät ich jemand erschießen. Ich kann jemand einen Röcher ins Gesicht werfen vom Dach aus. Was möchtest du mehr, Alter? Was möchtest du mehr, Alter? Danke fürs Zuschauen. Liken nicht vergessen, nicht vergessen, ihr habt noch genau 1 Stunde 20 Minuten für den Jahresmerch versandkostenfrei. Ansonsten möchte ich nichts hören mit von wegen, ja, warum hast du nichts gesagt? Küsschen aufs Nüsschen. Danke für die ganzen Donations. Danke für letzten Freitag übrigens. Das war ein grandioser Stream. Ich hab das Wochenende meines Lebens gehabt. Es hat mir sehr gefallen. Wir sehen uns am Mittwoch mit Stalker. Danke für die ganzen Donations, danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften, danke an die ganzen alten Mitgliedschaften, Triple F für die Moderatoren, Okta F für die Steffi. Und jetzt schaut's, dass ihr Land gewinnt. Wir sehen uns am Micke. Hauen Sie rein. Ich wünsche guten Loot, alle, die im PoE reinsuchten. Hauen Sie rein. Haue! So, ich muss jetzt leveln. Looten und leveln. Okay, tschüss.